Lass es jetzt gut sein, Sinni. Komm herab. Der Tag bricht an und Mars regiert die Stunde. Es ist nicht gut mehr operieren. Komm, wir wissen genug. Nur noch die Venus. Lass mich betrachten, Hoheit. Eben geht sie auf. Wie eine Sonne glänzt sie in den Osten. Ja, sie ist jetzt in ihrer Erdennähe und wirkt herab mit allen ihren Stärken. Glückseliger Aspekt. So stellt sich endlich die große Drei verhängnisvoll zusammen. Und beide Segenssterne, Jupiter und Venus, nehmen den Verderblichen, den tückischen Mars in ihrer Mitte, zwingen den alten Schadenstifter, mir zu dienen. Denn lange war er feindlich mir gesinnt und schoss mit senkrecht oder schräger Strahlung, bald im Gevierten, bald im Doppelschein, die roten Blitze meinen Sternen zu und störte ihre segensvollen Kräfte. Jetzt haben sie den alten Feind besiegt und bringen ihn am Himmel mir gefangen. Und beide große Lumina von keinem Malefico beleidigt. Der Saturn unschädlich, machtlos, in cadente domo. Saturnus reich ist aus, der die geheime Geburt der Dinge in dem Erdenschoß und in den Tiefen des Gemüts beherrscht und über allem, was das Licht scheut, waltet. Nicht Zeit ist mehr zu brüten und zu sinnen, denn Jupiter, der Glänzende, regiert und zieht das dunkel zubereitete Werk gewaltig in das Reich des Lichts. Jetzt muss gehandelt werden, schleunig, ehe die Glücksgestalt mir wieder wegflieht überm Haupt. Denn stets in Wandlung ist der Himmelsbogen. Sieh, wer es ist. Lass öffnen! Es ist Terzky. Was gibt's so Dringendes? Wir sind beschäftigt. Leg alles jetzt beiseite. Ich bitte dich, es leidet keinen Aufschub. Öffne, Sinni. Vernahmst du's schon? Er ist gefangen, ist vom Gallas schon dem Kaiser ausgeliefert. Wer ist gefangen? Wer ist ausgeliefert? Wer unser ganz Geheimnis weiß, um jede Verhandlung mit den Schweden weiß und Sachsen, durch dessen Hände alles ist gegangen. Sie sehen doch nicht. Sag nein, ich bitte dich. Gerade auf dem Weg nach Regensburg zum Schweden ergriffen ihn das Gallas Abgeschickte und alles ist in ihrer Hand. Sie haben die Einsicht nun in alles, was geschehen. Weiß er's? Er weiß es. Denkst du, deinen Frieden nur noch zu machen, mit dem Kaiser sein Vertrauen zurückzurufen? Wäre es auch, du wolltest allen Plänen jetzt entsagen. Man weiß, was du gewollt hast. Vorwärts musst du, denn rückwärts kannst du nun nicht mehr. Sie haben Dokumente gegen uns in Händen, die unwidersprechlich zeugen. Von meiner Handschrift nichts. Dich strafe ich lügen. So. Glaubst du wohl, was dieser da, dein Schwager, in deinem Namen unterhandelt hat, das werde man nicht dir auf Rechnung setzen? Dem Schweden soll sein Wort für deines gelten und deinen Wiener Feinden nicht. Du gabst nichts Schriftliches. Besinn dich aber, wie weit du mündlich gingst mit dem Sesin. Und wird er schweigen, wenn er sich mit deinem Geheimnis retten kann, wird er es bewahren. Das fällt dir selbst nicht ein. Und da sie nun berichtet sind, wie weit du schon gegangen, sprich, was erwartest du? Bewahren kannst du nicht länger dein Kommando. Ohne Rettung bist du verloren, wenn du es niederlegst. Das Heer ist meine Sicherheit. Das Heer verlässt mich nicht. Was sie auch wissen mögen, die Macht ist mein. Sie müssen es niederschlucken. Das Heer ist dein. Jetzt, für den Augenblick, ist's dein. Doch zittere vor der langsamen, der stillen Macht der Zeit. Vor offenbarer Gewalt beschützt dich heute noch und morgen der Truppenkunst. Doch gönnst du ihnen Frist, sie werden unvermerkt die gute Meinung, worauf du jetzt zu Fuß ist, untergraben, dir einen um den anderen listig stehlen, bis, wenn der große Erdstoß nun geschieht, der treulos mürbe Bau zusammenbricht. Es ist ein böser Zufall. Einen glücklichen will ich ihn nennen. Hat er auf dich die Wirkung, die er soll, treibt dich zu schneller Tat. Der schwedische Oberst... Er ist gekommen. Weißt du, was er bringt? Er will nur dir allein sich anvertrauen. Böser, böser Zufall. Freilich, freilich. Sesina weiß zu viel und wird nicht schweigen. Ist das Kommando da? Es wartet unten. Es sind doch sichere Leute, Adjutant. Aus welchem Regiment nannte Sie? Von Tiefenbach. Das Regiment ist toll. Lasst Sie im Hinterhof sich ruhig halten. Sich niemand zeigen, bis ich Order gebe. Dann wird das Haus geschlossen, scharf bewacht und jeder, den ihr antrefft, bleibt verhaftet. Und zwar hoffe ich, es bedarf nicht Ihres Dienstes, denn meines Kalküls halte ich mich gewiss. Doch es gilt Kaisersdienst, das Spiel ist groß
Und besser zu viel Vorsicht als zu wenig. Nicht herzustellen mehr ist das Vertrauen. Und mag ich handeln, wie ich will, ich werde ein Landsverräter Ihnen sein und bleiben. Und kehre ich noch so ehrlich auch zurück zu meiner Pflicht. Es wird mir nichts mehr helfen. Verderben wird es dich. Nicht deiner Treue, der Ohnmacht nur wird es zugeschrieben werden. Wie sollte ich es nun im Ernst erfüllen müssen, weil ich zu frei gescherzt mit dem Gedanken? Verflucht, wer mit dem Teufel spielt. Wenn es nur dein Spiel gewesen, glaub mir, du wirst in schwerem Ernste büßen müssen. Und müsste ich es in Erfüllung bringen? Jetzt. Jetzt. Da die Macht noch mein ist, müsste es geschehen. Womöglich, ehe sie von dem Schlage sich in Wien besinnen und zuvor dir kommen. Das Wort der Generale habe ich schriftlich. Max Piccolomini steht nicht hier. Warum nicht? Es war, er meinte... Bloßer Eigendünkel, es brauche das nicht zwischen dir und ihm. Es braucht das nicht? Er hat ganz recht. Die Regimenter wollen nicht nach Flandern. Sie haben eine Schrift mir übersandt und widersetzen laut sich dem Befehl. Der erste Schritt zum Aufruhr ist geschehen. Glaub mir, du wirst sie leichter zu dem Feind als zu dem Spanier hinüberführen. Ich will auch hören, was der Schwede mir zu sagen hat. Er steht schon draußen. Es hat mich überrascht. Es kam zu schnell. Ich bin es nicht gewohnt, dass mich der Zufall blind, waltend, finster, herrschend mit sich führe. Hör ihn fürs Erste nur. Erwäg's nachher. Wäre es möglich? Könnte ich nicht mehr, wie ich wollte? Nicht mehr zurück, wie mir's beliebt? Ich müsste die Tat vollbringen, weil ich sie gedacht, nicht die Versuchung von mir wies, das Herz genährt mit diesem Traum, auf ungewisse Erfüllung hin die Mittel mir gespart, die Wege bloß mir offen hab gehalten, beim großen Gott des Himmels. Es war nicht mein Ernst. Beschlossene Sache war es nie. In dem Gedanken nur gefiel ich mir. Die Freiheit reizte mich und das Vermögen. War es Unrecht? An dem Gaukelbilde mich der königlichen Hoffnung zu ergötzen? Blieb in der Brust mir nicht der Wille frei? Und sah ich nicht den guten Weg zur Seite, der mir die Rückkehr offen stets bewahrte? Wohin denn sehe ich plötzlich mich geführt? Bahnlos liegt's hinter mir. Und eine Mauer aus meinen eigenen Werken baut sich auf, die mir die Rückkehr türmend hemmt. Strafbar erscheine ich. Und ich kann die Schuld, wie ich's versuchen mag, nicht von mir wälzen. Denn mich verklagt der Doppelsinn des Lebens. Und selbst der frommen Quelle reine Tat wird der Verdacht schlimm deutend mir vergiften. War ich, wofür ich gelte, der Verräter? Ich hätte mir den guten Schein gespart. Die Höhle hätte ich dicht um mich gezogen. Dem Unmut Stimme nie geliehen. Der Unschuld des unverführten Willens mir bewusst gab ich der Laune Raum, der Leidenschaft. Kühn war das Wort, weil es die Tat nicht war. Jetzt werden sie, was planlos ist geschehen, weit sehen, planvoll mir zusammenknüpfen. Und was der Zorn und was der frohe Mut mich sprechen ließ im Überfluss des Herzens, zu künstlichem Gewebe mir vereinen und eine Klage furchtbar daraus bereiten, dagegen ich verstummen muss. So habe ich mit eigenem Netz verderblich mich umstrickt. Und nur Gewalttat kann es reißend lösen. Anders, da
meines Mutes freier Trieb zur kühnen Tat mich zog, die Rau gebietend, die Not jetzt, die Erhaltung von mir heischt. Ernst ist der Anblick der Notwendigkeit. Nicht ohne Schauder greift des Menschen Hand in des Geschicks geheimnisvolle Urne. In meiner Brust war meine Tat noch mein. Einmal entlassen aus dem sicheren Winkel des Herzens ihrem mütterlichen Boden, hinausgegeben in des Lebens Fremde, gehört sie jenen tückischen Mächten an, die keines Menschen Kunst vertraulich macht. Und was ist dein Beginnen? Hast du dir's auch redlich selbst bekannt? Du willst die Macht, die ruhig, sicher Thronende erschüttern, die in verjährt geheiligtem Besitz in der Gewohnheit festgegründet ruht, die an der Völkerform im Kinderglauben mit tausend zähen Wurzeln sich befestigt. Das wird kein Kampf der Kraft sein mit der Kraft, den fürchte ich nicht. Mit jedem Gegner wag ich's, den ich kann sehen und ins Auge fassen, der selbst vermut auch mir den Mut entflammt. Ein unsichtbarer Feind ist's, den ich fürchte, der in der Menschenbrust mir widersteht, durch feige Furcht allein mir fürchterlich. Nicht, was lebendig kraftvoll sich verkündigt, ist das gefährlich Furchtbare. Das ganz Gemeine ist's, das ewig Gestrige, das immer war und immer wiederkehrt und morgen gilt, weil's heute hat gegolten. Denn aus Gemeinem ist der Mensch gemacht und die Gewohnheit nennt er seine Arme. Weh dem, der an den würdig alten Hausrat ihm rührt, das teure Erbstück seiner Ahnen. Das Jahr übt eine heiligende Kraft. Was grau für Alter ist, das ist ihm göttlich. Sei im Besitze und du wohnst im Recht. Der schwedische Oberst ist er's. Nun, er komme. Ist sie rein. Noch. Das Verbrechen kam nicht über diese Schwelle noch. So schmal ist die Grenze, die zwei Lebenspfade scheidet. Ihr nennt euch Wrangel? Gustav Wrangel, Oberst vom Blauen Regiment des Südermannland. Ein Wrangel war es, der vor Stralsund viel Böses mir zugefügt. Durch tapfere Gegenwehr schuld war, dass mir die Seestadt widerstanden. Das Werk des Elements, mit dem sie kämpften, nicht mein Verdienst, Herr Herzog. Seine Freiheit verteidigte mit Sturmesmacht der Belt. Es sollte Meer und Land nicht einem dienen. Den Admiralshut riss ihr mir vom Haupt. Ich komme eine Krone draufzusetzen. Euer Kreditiv? Kommt ihr mit ganzer Vollmacht? Es sind so manche Zweifel noch zu lösen. Der Brief hat Hände und Füße. Es ist ein klug, verständig Haupt, Herr Wrangel, dem ihr dienet. Es schreibt der Kanzler, ihr vollziehe nur den eigenen Einfall des verstorbenen Königs, indem er mir zur böhmischen Krone verhelfe. Er sagt, was wahr ist. Der Hochselige hat immer groß gedacht von eurer Gnaden fürtrefflichem Verstand und Feldherrngaben.
Und stets der Herrschverständigste beliebt ihm zu sagen, sollte Herrscher sein und König. Er durfte sagen. Aufrichtig, Oberst Wrangel. Ich war stets im Herzen auch gut Schwedisch. Das habt ihr in Schlesien erfahren und bei Nürnberg. Ich hatte euch oft in meiner Macht und ließ durch eine Hintertür euch stets entwischen. Das ist's, was sie in Wien mir nicht verzeihen, was jetzt zu diesem Schritt mich treibt. Und weil nun unser Vorteil so zusammengeht, so lasst uns zueinander auch ein recht Vertrauen fassen. Das Vertrauen wird kommen. Hat jeder nur erst seine Sicherheit. Der Kanzler merke ich, traut mir noch nicht recht. Ja, ich gestehe es, es liegt das Spiel nicht ganz zu meinem Vorteil. Seine Würden meint, wenn ich dem Kaiser, der mein Herr ist, so mitspielen kann, ich kann das Gleiche tun am Feinde. Und das eine wäre mir noch eher zu verzeihen als das andere. Ist das nicht eure Meinung auch, Herr Wrangel? Ich habe hier bloß ein Amt und keine Meinung. Der Kaiser hat mich bis zum Äußersten gebracht. Ich kann ihm nicht mehr ehrlich dienen. Zu meiner Sicherheit, aus Notwehr, tue ich den harten Schritt, den mein Bewusstsein tadelt. Ich glaub's. So weit geht niemand, der nicht muss. Was eure Fürstlichkeit bewegen mag, also zu tun an ihrem Herrn und Kaiser, gebührt nicht uns zu richten und zu deuten. Der Schwede ficht für seine gute Sache mit seinem guten Degen und Gewissen. Die Konkurrenz ist die Gelegenheit zu unserer Gunst. Im Krieg gilt jeder Vorteil. Wir nehmen unbedenklich, was sich bietet. Und wenn sich alles richtig so verhält? Woran denn zweifelt man? An meinem Willen? Meinen Kräften? Ich versprach dem Kanzler, wenn er mir 16.000 Mann vertraut, mit 18.000 von des Kaisers Heer dazuzustoßen. Eure Gnaden sind bekannt für einen hohen Kriegesfürsten. Noch mit Erstaunen redet man davon, wie sie vor Jahren gegen Menschen denken, ein Heer wie aus dem Nichts hervorgerufen. Jedennoch. Dennoch? Seine Würden meint, ein leichter Ding doch möchte es sein, mit nichts ins Feld zu stellen, 60.000 Krieger, als nur ein 60-Teil davon. Und was? Nur frei heraus. Zum Treubruch zu verleiten. Meint er. Er urteilt wie ein Schwed und wie ein Protestant. Ihr Lutherischen fechtet für eure Bibel. Euch ist's um die Sache. Mit eurem Herzen folgt ihr eurer Fahne. Wer zu dem Feinde läuft von euch, der hat mit zweien Herren zugleich den Bund gebrochen. Von all dem ist die Rede nicht bei uns. Herrgott im Himmel, hat man hierzulande denn keine Heimat, keinen Herd und Kirche? Ich will euch sagen, wie das zugeht. Ja, der Österreicher hat ein Vaterland und liebt's und hat auch Ursache, es zu lieben. Doch dieses Heer, das kaiserlich sich nennt, das ihr in Böhmen hauset, das hat keins. Das ist der Auswurf fremder Länder. Ist der aufgegebene Teil des Volks, dem nichts gehöret als die allgemeine Sonne. Der Adel aber und die Offiziere? Sie sind auf jegliche Bedingungen mein. Nicht mir. Den eigenen Augen mögt ihr glauben. Wie ist's? Begreift ihr nun? Begreif's, wer's kann. Herr Fürst, ich lasse die Maske fallen, ja. Ich habe Vollmacht, alles abzuschließen. Es steht der Rheingraf nur 4 Tage Märsche von hier mit 15.000 Mann. Er wartet auf Order, nur zu ihrem Heer zu stoßen. Die Order stelle ich aus, sobald wir einig. Was ist des Kanzlers Forderung? 12 Regimenter gilt's. Schwedisch Volk, mein Kopf muss dafür haften. Alles könnte zuletzt nur falsches spielen. Herr Schwede! Muss demnach darauf bestehen, dass Herzog Friedland förmlich, unwiderruflich breche mit dem Kaiser. Sonst dem kein Schwedisch Volk vertraut wird. Was ist die Forderung? Sag's kurz und gut. Die spanischen Regimenter, die dem Kaiser ergeben, zu entwaffnen, Prag zu nehmen und diese Stadt, wie auch das Grenzschloss Eger, den Schweden einzuräumen. Viel gefordert.
Prag. Sei es Omega, aber Prag geht nicht. Ich leiste euch jede Sicherheit, die ihr vernünftigerweise von mir fordern möget. Prag aber, Böhmen, kann ich selbst beschützen. Man zweifelt nicht daran. Es ist uns auch nicht ums Beschützen bloß. Wir wollen Menschen und Geld umsonst nicht aufgewendet haben. Wie billig? Und solange, bis wir entschädigt, bleibt Prag verpfändet. Traut ihr uns so wenig? Der Schwede muss sich vorsehen mit dem Deutschen. Man hat uns übers Ostmeer hergerufen. Gerettet haben wir vom Untergang das Reich. Mit unserem Blut des Glaubens Freiheit die heilige Lehre des Evangeliums versiegelt. Aber jetzt schon fühlet man nicht mehr die Wohltat, nur die Last. Er blickt mit scheelem Aug die Fremdlinge im Reiche und schickte gern mit einer Handvoll Geld uns heim in unsere Wälder. Nein, wir haben um Judas Lohn, um klingend Gold und Silber den König auf der Wahlstatt nicht gelassen. So vieler Schweden adeliges Blut, es ist um Gold und Silber nicht geflossen. Und nicht mit magerem Lorbeer wollen wir zum Vaterland die Wimpel wieder lüften. Wir wollen Bürger bleiben auf dem Boden, den unser König fallend sich erobert. Helft den gemeinen Feind mir niederhalten. Das schöne Grenzland kann euch nicht entgehen. Und liegt zu Boden der gemeine Feind? Wer knüpft die neue Freundschaft dann zusammen? Uns ist bekannt, Herr Fürst, wenngleich der Schwede nichts davon merken soll, dass ihr mit Sachsen geheime Unterhandlung pflegt. Wer bürgt uns dafür, dass wir nicht Opfer der Beschlüsse sind, die man vor uns zu hehlen nötig achtet? Wohl wählte sich der Kanzler seinen Mann. Er hätte mir keinen Zehern schicken können. Besinnt euch eines Besseren, Gustav Wrangel. Von Prag nichts mehr. Hier endigt meine Vollmacht. Euch meine Hauptstadt räumen? Lieber trete ich zurück zu meinem Kaiser. Wenn's noch Zeit ist. Das steht bei mir noch jetzt, zu jeder Stunde. Vielleicht vor wenig Tagen noch. Heut nicht mehr. Seit der Sesin gefangen sitzt. Nicht mehr. Herr Fürst, wir glauben, dass Sie es ehrlich meinen. Seit gestern sind wir das gewiss. Und nun dies Blatt uns für die Truppen bürgt, ist nichts, was dem Vertrauen noch entgegenstünde. Prag soll uns nicht entzweien. Mein Herr Kanzler begnügt sich mit der Altstadt. Euer Gnaden lässt er den Ratschin und die kleine Seite. Doch Eger muss vor allem sich uns öffnen, ehe an Konjunktion zu denken ist. Euch also soll ich trauen, ihr nicht mir. Ich will den Vorschlag in Erwägung ziehen. In keine gar zu lange, muss ich bitten. Ins zweite Jahr schon schleicht die Unterhandlung. Erfolgt auch diesmal nichts, so will der Kanzler auf immer sie für abgebrochen halten. Ihr drängt mich sehr. Ein solcher Schritt will wohl bedacht sein. Ehe man überhaupt dran denkt, Herr Fürst. Durch rasche Tat nur kann er glücken. Ist's richtig? Seid ihr einig? Dieser Schwede ging ganz zufrieden fort. Ja, ihr seid einig. Hört, noch ist nichts geschehen und wohlerwogen, ich will es lieber doch nicht tun. Du willst nicht, was du musst?
Der bin ich. Nun? Wer kommt noch von den anderen? Vorerst ein Wort mit euch, Graf Isolani. Soll's losgehen? Will der Fürst was unternehmen? Mir dürft ihr trauen. Setzt mich auf die Probe. Was kann geschehen? Herr Bruder, ich bin nicht von denen, die mit Worten tapfer sind und kommt's zur Tat, das Weite schimpflich suchen. Der Herzog hat als Freund an mir getan. Weiß Gott, so ist's. Ich bin ihm alles schuldig. Auf meine Treue kann er bauen. Es wird sich zeigen. Nehmt euch in Acht. Nicht alle denken so. Es halten sich ja noch viele mit dem Hof. Und meinen, dass die Unterschrift von neulich, die abgestrohlene, sie zu nichts verbinde. So? Nennt mir doch die Herren, die das meinen. Zum Henker, alle Deutschen sprechen so. Auch Esterhazy, Kaunitz, Deodat, erklären jetzt. Man müsste dem Hof gehorchen. Das freut mich. Freut euch? Dass der Kaiser noch so gute Freunde hat. Und wackere Diener. Also spaßt nicht. Das sind nicht eben schlechte Männer. Du bist nicht. Gott verhüte, dass ich spaße. Sehr ernstlich freut es mich, die gute Sache so stark zu sehen. Was, Teufel? Wie ist das? Seid ihr denn nicht? Warum bin ich denn hier? Euch zu erklären, rund heraus, ob ihr ein Freund wollt heißen oder Feind des Kaisers. Darüber werde ich dem Erklärung geben, dem es zukommt, diese Frage an mich zu tun. Ob mir das zukommt? Mag dies Blatt euch lehren. Was? Das ist des Kaisers Hand und Siegel. Als werden sämtliche Hauptleute unserer Armee der Orde, unseres lieben, treuen, des Generalleutnant Piccolomini, wie unsere eigene... Ja, so. Ja. Ja. Ich mache euch meinen Glückwunsch, Generalleutnant. Ihr unterwerft euch dem Befehl. Ich... Aber er überrascht mich auch so schnell. Man wird mir doch Bedenkzeit, hoffe ich. 2 Minuten. Wie? Da noch alles lag in weiter Ferne, der Weg sich noch unendlich vor dir dehnte, da hattest du Entschluss und Mut. Und jetzt, da aus dem Traume Wahrheit werden will, da die Vollbringung nahe, der Erfolg versichert ist, jetzt fängst du an zu zagen. Ist's möglich, da du so weit bist gegangen, da man das Schlimmste weiß, da dir die Tat schon als begangen zugerechnet wird, willst du zurückziehen und die Frucht verlieren? Entworfen bloß ist's ein gemeiner Frevel, vollführt ist's ein unsterblich Unternehmen. Und wenn es glückt, so ist es auch verziehen, denn aller Ausgang ist ein Gottesurteil. Oberst Piccolomini. Soll warten. Ich kann ihn jetzt nicht sehen. Ein andermal. Nur um 2 Augenblicke, bittet er. Er hat ein dringendes Geschäft. Er weiß, was er uns bringt. Ich will doch hören. Du sollst es nachher wissen. Jetzt denk daran, den Rangel abzufertigen. Wenn eine Wahl noch... noch ein milderer Ausweg sich finde. Jetzt noch will ich ihn erwählen und das Äußerste vermeiden. Verlangst du weiter nichts? Ein solcher Weg liegt nah vor dir. Schick diesen Wrangel fort. Vergiss die alten Hoffnungen. Wirf dein vergangenes Leben weg. Entschließe dich, ein neues anzufangen. Auch die Tugend hat ihre Helden. Wie der Ruhm, das Glück. Reiß hin nach Wien zum Kaiser stehenden Fußes. Nimm eine volle Kasse mit. Erklär, du habst der Diener Treue nur erproben, den Schweden bloß zum Besten haben wollen. Auch damit ist's zu spät. Man weiß zu viel. Er würde nur das Haupt zum Todesblocke tragen. Das fürchte ich nicht. Gesetzlich ihn zu richten, fehlt's an Beweisen. Willkür meiden Sie.
Man wird den Herzog ruhig lassen ziehen. Ich sehe, wie alles kommen wird. Der König von Ungarn wird erscheinen und es wird sich von selbst verstehen, dass der Herzog geht. Auf seinen Schlössern wird es nun lebendig. Dort wird er jagen, bauen, Gestüte halten, sich eine Hofstatt gründen, goldene Schlüssel austeilen, gastfrei große Tafel geben und kurz ein großer König sein im Kleinen. Und weil er klug sich zu bescheiden weiß, nichts wirklich mehr zu gelten, zu bedeuten, lässt man ihn scheinen, was er mag. Er wird ein großer Prinz bis an sein Ende scheinen. Zeigt einen Weg mir an aus diesem Drang, hilfreiche Mächte. Einen solchen zeigt mir, den ich vermag zu gehen. Ich kann mich nicht wie so ein Wortheld, so ein Tugendschwätzer an meinem Willen wärmen und Gedanken, nicht zu dem Glück, das mir den Rücken kehrt, groß tun und sagen, geh, ich brauch dich nicht. Wenn ich nicht wirke mehr, bin ich vernichtet. Nicht Opfer, nicht Gefahren, wie die scheuen, den letzten Schritt in Äußersten zu meiden. Doch ehe ich sinke in die Nichtigkeit, so klein aufhöre, der so groß begonnen, ehe spreche Welt und Nachwelt meinen Namen mit Abscheu aus. Und Friedland sei die Losung für jede fluchenswerte Tat. Was ist denn hier so wieder die Natur? Ich kann's nicht finden. Sage mir's. O, lass des Aberglaubens nächtliche Gespenster nicht deines hellen Geistes Meister werden. Du bist des Hochverrats verklagt. Ob mit, ob ohne Recht ist jetzt so nicht die Frage. Du bist verloren, wenn du dich nicht schnell der Macht bedienst, die du besitzest. Ihr sollt erklären, ob ihr euren Herrn verraten wollet oder treu ihm dienen. Verrat? Mein Gott, wer spricht denn von Verrat? Das ist der Fall. Der Fürst ist ein Verräter. Will die Armee zum Feind hinüberführen. Erklärt euch kurz und gut. Wollt ihr dem Kaiser abschwören? Euch dem Feind verkaufen? Wollt ihr? Was denkt ihr, ich des Kaisers Majestät abschwören? Sagt ich so, wann hätte ich das gesagt? Noch habt ihr es nicht gesagt. Noch nicht. Ich warte drauf, ob ihr es sagen werdet. Nun seht, es ist mir lieb, dass ihr mir selbst bezeugt, ich habe sowas nicht gesagt. Ihr sagt euch also von dem Fürsten los. Spinnt er, Verrat? Verrat trennt alle Bande. Und seid entschlossen, gegen ihn zu kämpfen. Er tat mir Gutes. Doch wenn er ein Schelm ist, verdamm ihn Gott. Die Rechnung ist zerrissen. Mich freut's, dass ihr ein Gutem euch gefügt. Heute Nacht in aller Stille brecht ihr auf mit allen leichten Truppen. Es muss scheinen, als käme die Order von dem Herzog selbst. Mhm. Zu Frauenberg ist der Versammlungsplatz. Dort gibt euch Gallas weitere Befehle. Frauenberg. Es soll geschehen. Gedenkt mir's aber auch beim Kaiser, wie bereit ihr mich gefunden. Ich werd es rühren. Oberst Butler, gut. Vergebt mir auch mein barsches Wesen, Alter. Herrgott, wie konnte ich wissen, welche große Person ich vor mir hatte? Lass das gut sein. Ich bin zur Order, Generalleutnant. Seid mir als werter Gast und Freund willkommen. Zu große Ehre für mich. Ich bin ein lustiger alter Knabe und wär mir auch ein rasches Wörtlein über den Hof entschlüpft, zuweilen in der Lust des Weins. Ihr wisst ja, bös war's nicht gemeint. Macht euch darüber keine Sorge. Ihr habt die Neigung nicht erwidert, wo ich gestern euch entgegenkam. Wohl gar als leere Formel sie verkannt. Von Herzen ging mir jener Wunsch. Es war mehr ernst um euch. Denn eine Zeit ist jetzt, wo sich die Guten eng verbinden sollten. Die Gleichgesinnten können es allein. Und alle Guten nenne ich gleichgesinnt. Einst war mir dieser Ferdinand so huldreich. Er liebte mich. Er hielt mich wert. Ich stand der Nächste seinem Herzen. Welchen Fürsten hat er geehrt wie mich? Und so zu enden. So treu bewahrst du jede kleine Gunst. Und für die Kränkung hast du kein Gedächtnis.
Muss ich dich daran erinnern, wie man dir zu Regensburg die treuen Dienste lohnte? Du hattest jeden Stand im Reich beleidigt. Ihn groß zu machen, hattest du den Hass, den Fluch der ganzen Welt auf dich geladen. Im ganzen Deutschland lebte dir kein Freund, weil du allein gelebt für deinen Kaiser. An ihn bloß hieltest du bei jenem Sturm dich fest, der auf dem Regensburger Tag sich gegen dich zusammenzog. Da ließ er dich fallen, ließ dich fallen, dich, dem Bayern, dem Übermütigen, zum Opfer fallen. Sag nicht, dass die zurückgegebene Würde das erste schwere Unrecht ausgesöhnt. Nicht wahrlich guter Wille stellte dich. Dich stellte das Gesetz der herben Not an diesen Platz, den man dir gern verweigert. Nicht ihrem guten Willen, das ist wahr, noch seiner Neigung danke ich dieses Amt. Missbrauch ich's, so missbrauch ich kein Vertrauen. Vertrauen? Neigung? Man bedurfte deiner. Die ungestüme Presserin, die Not, der nicht mit hohlen Namen Figuranten gedient ist, die Tat will, nicht das Zeichen, den Größten stets sucht und den Besten, die setzte dich in dieses Amt und schrieb dir die Bestallung. Denn lange, bis es nicht mehr kann, behilft sich dies Geschlecht mit feilen Sklavenseelen. Doch wenn das Äußerste ihm nahe tritt, der hohle Schein es nicht mehr tut, dann fällt es in die starken Arme der Natur, des Riesengeistes, der nur sich gehorcht. Meist's. Sie sahen mich immer, wie ich bin. Ich hab sie in dem Kaufe nicht betrogen. Nicht du, der stets sich selber treu geblieben. Die haben Unrecht, die dich fürchteten und doch die Macht dir in die Hände gaben. Denn Recht hat jeder eigene Charakter, der übereinstimmt mit sich selbst. Es gibt kein anderes Unrecht als den Widerspruch. Warst du ein anderer, als du vor 8 Jahren mit Feuer und Schwert durch Deutschlands Kreise zogst und jede Landeshoheit niedertratst, um deines Kaisers Herrschaft auszubreiten? Da war es Zeit, den stolzen Willen dir zu brechen, dich zur Ordnung zu verweisen. Doch wohl gefiel dem Kaiser, was ihm nutzte, und schweigend drückte er diesen Freveltaten sein kaiserliches Siegel auf. Was damals gerecht war, weil du's für ihn tatst, ist's heute auf einmal schändlich, weil es gegen ihn gerichtet wird? Von dieser Seite sah ich's nie. Ja, dem ist wirklich so. Es übte dieser Kaiser durch meinen Arm im Reiche Taten aus, die nach der Ordnung nie geschehen sollten. Und selbst den Fürstenmantel, den ich trage, verdanke ich Diensten, die Verbrechen sind. Gestehe denn, dass zwischen dir und ihm die Rede nicht sein kann von Pflicht und Recht. Nur von der Macht und der Gelegenheit. Der Augenblick ist da, wo du die Summe der großen Lebensrechnung ziehen sollst. Die Zeichen stehen sieghaft über dir. Glück winken die Planeten dir herunter und rufen, es ist an der Zeit. Hast du dein Leben lang umsonst das Sternelauf gemessen? Führt alle diese Zurüstung zu nichts und ist kein Mark in dieser hohlen Kunst, dass sie dir selbst nichts gilt, nichts über dich vermag im Augenblick der Entscheidung? Ruft mir den Wrangel! Nun gelobt sei Gott! Bring mir den Wrangel in mein Kabinett. Schickt nach Octavio. Frohlocke nicht. Denn eifersüchtig sind des Schicksalsmächte. Voreilig jauchzen greift in ihre Rechte. Den Samen legen wir in ihre Hände. Ob Glück, ob Unglück aufgeht, lehrt das Ende. Ihr kamt durch Frauenberg. Hat euch Graf Gallas nichts anvertraut? Er hat verlorene Worte nur gesprochen. Das höre ich ungern, denn sein Rat war gut. Und einen gleichen hätte ich euch zu geben. Spart euch die Mühe, mir die Verlegenheit, so schlechte, gute Meinung zu verdienen. Die Zeit ist teuer. Lasst uns offen reden. Ihr wisst, wie hier die Sachen stehen. Der Herzog sind auf Verrat. Ich kann euch mehr noch sagen, er hat ihn schon vollführt. Geschlossen ist das Bündnis mit dem Feind vor wenigen Stunden. Nach Prag und Eger reiten schon die Boten und morgen will er zu dem Feind uns führen. Doch er betrügt sich, denn die Klugheit wacht. Noch treue Freunde leben hier dem Kaiser. Dies Manifest erklärt ihn in die Acht. Spricht los, dass er von des Gehorsams pflichten. Und alle Gutgesinnten ruft es auf, sich unter meiner Führung zu versammeln. Nun wählt, ob ihr mit uns die gute Sache, mit ihm der Bösen böses Los wollt teilen. Sein Los ist meines. Ist das euer letzter Entschluss? Er ist. Bedenkt euch, Oberst Butler. Noch habt ihr Zeit. Wählt eine bessere Partei, ihr habt die gute nicht ergriffen. Wir
Fehlt dir sonst noch etwas, Generalleutnant? Was? Diesen guten, tapferen Degen wollt ihr in solchem Streite ziehen? Wollt den Fluch den Dank verwandeln, den ihr euch durch 40-jährige Treue verdient um Österreich? Dank vom Haus Österreich. Lebt wohl. Butler? Was beliebt? Wie war es mit dem Grafen? Grafen was? Dem Grafentitel, meine ich. Ihr suchtet darum nach. Man wies euch ab. Nicht ungestraft sollt ihr mich hören. Zieht. Steckt ein. Sagt ruhig, wie es damit ging. Ich will Genugtuung nachher euch nicht verweigern. Mag alle Welt doch um die Schwachheit wissen, die ich mir selber nie verzeihen kann. Ja, Generalleutnant, ich besitze Ehrgeiz. Verachtung habe ich nie ertragen können. Es tat mir wehe, dass Geburt und Titel bei der Armee mehr galten als Verdienst. Nicht schlechter wollte ich sein als meinesgleichen. So ließ ich mich in unglückseliger Stunde zu jenem Schritt verleiten. Es war Torheit. Doch nicht verdiente ich sie so hart zu büßen. Versagen konnte man's. Warum die Weigerung? Mit dieser kränkenden Verachtung schärfen. An meiner Herkunft Schmach so rauben mich mahnen, weil ich in schwacher Stunde mich vergaß. Doch einen Stachel gab Natur dem Wurm. Ihr müsst verleumdet sein. Vermutet ihr den Feind, der euch den schlimmen Dienst geleistet? Sei es, wer es will. Ein niederträchtiger Bube. Ein Höfling muss es sein, ein Spanier. Der Junker irgendeines alten Hauses, dem ich im Lichtmark stehe. Ein neidscher Schurke, den meine selbstverdiente Würde kränkt. Sagt, billigte der Herzog jenen Schritt? Er trieb mich dazu an. Verwendete sich selbst für mich mit edler Freundeswärme. So? Wisst ihr das gewiss? Ich las den Brief. Ich auch. Doch anders lautete sein Inhalt. Durch Zufall bin ich im Besitz des Briefs. Kann euch durch eigenen Anblick überführen. Was ist das? Ich fürchte, Oberst Butler, man hat mit euch ein schändlich Spiel getrieben. Der Herzog sagt, er trieb euch zu dem Schritt. In diesem Briefe spricht er mit Verachtung von euch. Rät dem Minister, euren Dünkel, wie er ihn nennt, zu züchtigen. Kein Feind verfolgt euch. Niemand will euch übel. Dem Herzog schreibt allein die Kränkung zu, die ihr empfangen. Deutlich ist die Absicht. Losreißen wollt ihr euch von eurem Kaiser. Er hat's erreicht. Zu gut nur glückt es ihm, euch wegzulocken von dem guten Pfade, auf dem ihr 40 Jahre seid gewandelt. Kann mir des Kaisers Majestät vergeben? Sie tut noch mehr. Sie macht die Kränkung gut, die unverdient dem Würdigen geschehen. Aus freiem Trieb bestätigt sie die Schenkung, die euch der Fürst zu bösem Zwecke macht. Das Regiment ist euer, das ihr führt. Was wollt ihr? Nehmt. Besinnt euch. Nehmt hin, nicht wert mehr bin ich dieses Degens. Empfangt ihn neu zurück aus meiner Hand und führt ihn stets mit Ehre für das Recht. Die Treue brach ich solchem gnädigen Kaiser. Macht's wieder gut. Schnell, trennt euch von dem Herzog. Mich von ihm trennen. Wie bedenkt ihr euch? Nur von ihm trennen.
Folgt mir nach Frauenberg, wo alle Treuen bei Gallas sich und Altringer versammeln. Graf Piccolomini, darf euch der Mann von Ehre sprechen, der die Treue brach? Der darf es, der so Ernstliches bereut. So lasst mich hier auf Ehrenwort. Was sind wir? Mit meinem Regimente. Lasst mich bleiben. Ich darf euch trauen. Doch sagt mir, was ihr brütet. Die Tat wird's lehren. Fragt mich jetzt nicht weiter. Traut mir, ihr könnt's bei Gott. Ihr überlasset ihn seinem guten Engel nicht. Butler! Lebt wohl! Butler! Zum Fürsten? Jetzt? Mir meldet er, der Altringer aus Linz erläge krank. Doch habe ich sichere Nachricht, dass er sich zu Frauenberg versteckt, beim Grafen Gallas. Nimm beide fest und schick sie mir hierher. Du übernimmst die spanischen Regimenter, machst immer Anstalt und bist niemals fertig. Und treiben sie dich gegen mich zu ziehen, so sagst du ja und bleibst gefesselt stehen. Ich weiß, dass dir ein Dienst damit geschieht, in diesem Spiel dich müßig zu verhalten. Du rettest gern, solange du kannst, den Schein. Extreme Schritte sind nicht deine Sache. Drum habe ich diese Rolle für dich ausgesucht. Du wirst mir durch dein Nichtstun dieses Mal am nützlichsten. Erklärt sich unterdessen das Glück für mich, so weißt du, was zu tun. Oberst Piccolomini. Jetzt, Alter, geh. Du musst heute Nacht noch fort. In meine eigenen Pferde. Diesen da behalte ich hier. Macht's mit dem Abschied kurz. Wir werden uns ja, denke ich, alle froh und glücklich wiedersehen. Wir sprechen uns noch. Ein General? Der bin ich nicht mehr, wenn du des Kaisers Offizier dich nennst. So bleib's dabei. Du willst das Heer verlassen. Ich habe des Kaisers Dienst entsagt. Und willst das Heer verlassen? Vielmehr hoffe ich mir, es enger noch und fester zu verbinden. Ja, Max, nicht eher wollte ich es dir eröffnen, als bis des Handelns Stunde würde schlagen. Der Jugend glückliches Gefühl ergreift das Rechte leicht. Und eine Freude ist, das eigene Urteil prüfend auszuüben, wo das Exempel reinzulösen ist. Doch wo von zwei gewissen Übeln eins ergriffen werden muss, wo sich das Herz nicht ganz zurückbringt aus dem Streit der Pflichten, da ist es Wohltat, keine Wahl zu haben. Und eine Gunst ist die Notwendigkeit. Die ist vorhanden.
Blicke nicht zurück. Es kann dir nichts mehr helfen. Blicke vorwärts. Urteile nicht. Bereite dich zu handeln. Der Hof hat meinen Untergang beschlossen. Drum bin ich willens, ihm zuvorzukommen. Wir werden mit den Schweden uns verbinden. Ich hab dich überrascht. Antwort mir nicht. Ich will dir Zeit vergönnen, dich zu fassen. Mein General. Du machst mich heute mündig. Denn bis auf diesen Tag war mir es erspart, den Weg mir selbst zu finden und die Richtung. Dir folgte ich unbedingt. Auf dich nur brauchte ich zu sehen und war des rechten Pfads gewiss. Zum ersten Mal heute verweisest du mich an mich selbst und zwingst mich, eine Wahl zu treffen. Du musst Partei ergreifen in dem Krieg, der zwischen deinem Freund und deinem Kaiser sich jetzt entzündet. Krieg? Ist das der Name? Ist das ein guter Krieg, den du dem Kaiser bereitest mit des Kaisers eigenem Heer? Max, hör mich an. Oh, tu es nicht. Tu es nicht. Nein, du wirst so nicht endigen. Das würde verrufen bei den Menschen jede große Natur und jedes mächtige Vermögen. Recht geben würde es dem gemeinen Wahn, der nicht an Edles in der Freiheit glaubt. Und nur der Ohnmacht sich vertrauen mag. Streng wird die Welt mich tadeln, ich erwarte es. Mir selbst schon sag ich, was du sagen kannst. Wer miede nicht, wo er es umgehen kann, das Äußerste. Doch hier ist keine Wahl. Ich muss Gewalt ausüben oder leiden. So steht der Fall. Nichts anderes bleibt mir übrig. Sei es denn, behaupte dich in deinem Posten gewaltsam. Widersetze dich dem Kaiser. Wenn es sein muss, treibe zur offenen Empörung. Nicht loben werde ich's. Doch ich kann's verzeihen, will, was ich nicht gut heiße, mit dir teilen. Nur zum Verräter werde nicht. Das Wort ist ausgesprochen. Zum Verräter nicht. Schnell fertig ist die Jugend mit dem Wort, das schwer sich handhabt, wie das Messer schneide. Aus ihrem heißen Kopfe nimmt sie keck der Dinge Maß, die nur sich selber richten. Gleich heißt ihr alles schändlich oder würdig, bös oder gut. Eng ist die Welt und das Gehirn ist weit. Nah beieinander wohnen die Gedanken, doch hart im Raume stoßen sich die Sachen. Da herrscht der Streit und nur die Stärke siegt. Tja, wer durchs Leben geht ohne Wunsch, sich jeden Zweck versagen kann, der wohnt im leichten Feuer mit dem Salamander und hält sich rein im reinen Element. Mich schuf aus gröberm Stoffe die Natur und zu der Erde zieht mich die Begierde. Dem bösen Geist gehört die Erde, nicht dem guten. Was die göttlichen uns senden von oben, sind nur allgemeine Güter. Ihr Licht erfreut, doch macht es keinen reich. In ihrem Staat erringt sich kein Besitz. Den Edelstein, das allgeschätzte Gold, muss man den falschen Mächten abgewinnen, die unterm Tage schlimm geachtet hausen. Nicht ohne Opfer macht man sie geneigt, und keiner lebet, der aus ihrem Dienst die Seele hätte rein zurückgezogen. Oh, fürchte, fürchte diese falschen Mächte, sie halten nicht Wort. Es sind Lügengeister, die dich berückend in den Abgrund ziehen. Trau ihnen nicht! Ich warne dich. Oh, kehre zurück zu deiner Pflicht. Gewiss, du kannst's. Es ist zu spät. Du weißt nicht, was geschehen. Und wär's zu spät und wär es auch so weit, dass ein Verbrechen nur vom Fall dich rettet, so falle. Falle, würdig, wie du standst. Verliere das Kommando. Geh vom Schauplatz. Es ist zu spät. Indem du deine Worte verlierst, ist schon ein Meilenzeiger nach dem anderen zurückgelegt von meinen Eilenden, die mein Gebot nach Prag und Eger tragen. Ergib dich drein. Wir handeln, wie wir müssen. So lass uns das Notwendige mit Würde, mit festem Schritte tun. Was tu ich Schlimmeres, als jener Cäsar tat, dessen Name noch bis heute das Höchste in der Welt benennet? Er führte wieder Rom, die Legionen, die Rom ihm zur Beschützung anvertraut. Warf er das Schwert von sich? Er war verloren, wie ich es wäre, wenn ich entwaffnete. Ich spüre was in mir von seinem Geist. Gib mir sein Glück. Das andere will ich tragen.
Max Piccolomini verließ dich eben. Wo ist der Wrangel? Fort ist er. Zu eilig? Es war, als ob die Erd ihn eingeschluckt. Er war kaum von dir weg, als ich ihm nachging. Ich hatte ihn noch zu sprechen, doch weg war er und niemand wusste mir von ihm zu sagen. Ich glaube, es ist der Schwarze selbst gewesen. Ein Mensch kann nicht auf einmal so verschwinden. Ist's wahr, dass du den Alten willst verschicken? Wie, den Octavio? Wo denkst du hin? Er geht nach Frauenberg, die spanischen Regimenter anzuführen. Das wolle Gott nicht, dass du das vollbringst. Dem Falschen willst du Kriegsvolk anvertrauen, ihn aus den Augen lassen, gerade jetzt in diesem Augenblicke der Entscheidung? Das wirst du nicht tun. Nein, um alles nicht! Seltsame Menschen seid ihr. Nur diesmal gib unserer Warnung nach. Lass ihn nicht fort. Und warum soll ich ihm dies eine Mal nicht trauen, da ich stets getan? Muss es denn der just sein? Schick einen anderen. Der muss es sein, den habe ich mir erlesen. Er taugt zu dem Geschäft, drum gab ich's ihm. Weil er ein Welscher ist, drum taugt er dir. Weiß wohl. Ihr wart den beiden nie gewogen. Dass ich sie achte, liebe, euch und anderen vorziehe, sichtbarlich, wie sie es verdienen, drum sind sie euch ein Dorn im Auge. Was geht euren Neid mich an? Dass ihr sie hasst, das macht sie mir nicht schlechter. Liebt oder hasst einander, wie ihr wollt. Ich lasse jedem seinen Sinn und Neigung. Weiß doch, was mir ein jeder von euch gilt. Er geht nicht ab und müsst nicht die Räder ihm am Wagen zerschmettern lassen. Mäßige dich, Illo. Der Questenberger, als er hier gewesen hat, stets zusammen auch gesteckt mit ihm. Geschah mit meinem Wissen und Erlaubnis. Und das geheime Boten an ihn kommen vom Gallas, weiß ich auch. Das ist nicht wahr. Du bist blind mit deinen sehenden Augen. Du wirst mir meinen Glauben nicht erschüttern, der auf die tiefste Wissenschaft sich baut. Lügt er, so ist die ganze Sternkunst Lüge. Denn wisst, ich habe ein Pfand vom Schicksal selbst, dass er der Treueste ist von meinen Freunden. Hast du auch eins, dass jenes Pfand nicht lüge? Es gibt im Menschenleben Augenblicke, wo er dem Weltgeist näher ist als sonst und eine Frage frei hat an das Schicksal. Solch ein Moment war's, als ich in der Nacht, die vor der Lützener Aktion vorherging, gedankenvoll an einem Baum gelehnt, hinaussah in die Ebene. Die Feuer des Lagers brannten düster durch den Nebel. Der Waffen dumpfes Rauschen unterbrach der Rundenruf einförmig nur die Stille. Mein ganzes Leben ging, Vergangenes und Künftiges, in diesem Augenblick an meinem inneren Gesicht vorüber. Und an des nächsten Morgens Schicksal knüpfte der ahnungsvolle Geist die fernste Zukunft. Da sagte ich also zu mir selbst: So vielen gebietest du. Sie folgen deinen Sternen und setzen wie auf eine große Nummer ihr alles auf ein einzig Haupt und sind in deines Glückes Schiff mit dir gestiegen. Doch kommen wird der Tag, wo diese alle das Schicksal wieder auseinanderstreut. Nur wenige werden treu bei dir verharren. Den möchte ich wissen, der treueste mir von allen ist, die dieses Lager einschließt. Gib mir ein Zeichen, Schicksal. Der soll's sein, der an dem nächsten Morgen mir zuerst entgegenkommt mit einem Liebeszeichen. Und dieses bei mir denkend schlief ich ein. Und mitten in die Schlacht ward ich geführt im Geist. Groß war der Drang, mir tötete ein Schuss das Pferd, ich sank. Und über mir hinweg, gleichgültig, setzten Ross und Reiter, und keuchend lag ich wie ein Sterbender, zertreten unter ihrer Hufeschlag. Da fasste plötzlich hilfreich mich ein Arm, und schnell erwach ich. Tag war es, und Octavio stand vor mir. Mein Bruder, sprach er, reite heute nicht in Schecken, wie du pflegst, besteige lieber das sichere Tier, das ich dir ausgesucht. Tu's mir zulieb, es warnte mich ein Traum. Und dieses Tieres Schnelligkeit entriss mich Barniers verfolgenden Dragonern. Mein Vetter ritt den Schecken an dem Tag, und Ross und Reiter sah ich niemals wieder. Das war ein Zufall. Es gibt keinen Zufall. Und was uns blindes ungefähr nur dünkt, gerade das. St-
steigt aus den tiefsten Quellen. Versiegelt habe ich's und verbrieft, dass er mein guter Engel ist. Und nun kein Wort mehr. Das ist mein Trost. Max bleibt uns hier als Geisel. Und der soll mir nicht lebend hier vom Platze. Seid ihr nicht wie die Weiber, die beständig zurücknockommen auf ihr erstes Wort, wenn man Vernunft gesprochen stundenlang? Des Menschen Taten und Gedanken, wisst, sind nicht wie meeresblind bewegte Wellen. Die innere Welt, sein Mikrokosmos, ist der tiefe Schacht, aus dem sie ewig quellen. Sie sind notwendig, wie des Baumes Frucht. Sie kann der Zufall gaukelnd nicht verwandeln. Hab ich des Menschen Kern erst untersucht, so weiß ich auch sein Wollen und sein Handeln. Macht, dass ihr fortkommt, euer treuer Isolan. Kollege, diese Stadt ist hinter mir. Des Fürsten Pferde stehen auch schon unten. Reise ab, mein Sohn. Mein Sohn, leb wohl. Leb wohl? Du folgst mir doch bald nach. Ich dir? Dein Weg ist krumm. Er ist der meine nicht. Wo wärst du wahr gewesen und gerade? Nie kam es dahin. Alles stünde anders. Vater, ich kann dich nicht entschuldigen. Ich kann's nicht. Der Herzog hat mich hintergangen. Schrecklich. Du aber hast viel besser nicht gehandelt. Ich verzeihe deinem Schmerz. Wär's möglich, Vater? Du hättest es mit Vorbedacht bis dahin treiben wollen. Du steigst durch seinen Fall. Octavio. Das will mir nicht gefallen. Gott im Himmel. Vertrauen, Glaube, Hoffnung. Bis dahin. Denn alles log mir, was ich hochgeachtet. Max, folge mir. Komm mit mir. Ich gebiete dir's. Dein Vater. Gebiete mir, was menschlich ist. Max, in des Kaisers Namen folge mir. Max. Max, wenn das Entsetzliche mich trifft, wenn du, mein Sohn, mein eigenes Blut... Ich darf nicht denken. Hättest du vom Menschen besser stets gedacht. Du hättest besser auch gehandelt.
Ich gehe nach Frauenberg. Die Pappenheimer lasse ich dir hier. Sie lieben dich und sind dem Eide treu und werden lieber tapfer streiten fallen, als von dem Führer weichen unter Ehre. Verlass dich drauf. Ich lasse fechten dir das Leben oder führe sie aus Pilsen. Unwürdig deiner wirst du nie mich sehen. Mein Sohn, leb wohl. Leb wohl. Wie? Keinen Blick? Nicht einen Händedruck zum Abschied? So pflegten wir uns vormals nicht zu trennen. Ist es denn wahr? Ich habe keinen Sohn mehr. Viel andere führt dich noch zu ihrer Pflicht zurück. Heute Nacht entfliehen sie aus Pilsen. Lebt wohl. Es ist noch still im Lager? Alles still. In wenig Stunden kann die Nachricht da sein aus Prag, dass diese Hauptstadt unser ist. Dann können wir die Maske von uns werfen. Den hiesigen Truppen den getanen Schritt zugleich mit dem Erfolg zu wissen tun. In solchen Fällen tut das Beispiel alles. Die Prager Truppen wissen es nicht anders, als dass die Pilsener Völker uns gehuldigt. Und hier in Pilsen sollen sie uns schwören, weil man in Prag das Beispiel hat gegeben. Der Butler hat sich nun erklärt? Aus freiem Trieb unaufgefordert kam er, sich selbst sein Regiment dir anzubieten. Nicht jeder Stimme, finde ich, ist zu glauben, die warnend sich im Herzen lässt vernehmen. So habe ich diesem würdig braven Mann, dem Butler, stilles Unrecht abzubitten. Denn ein Gefühl, dass ich nicht Meister bin, Furcht möchte ich's nicht gern nennen, überschleicht in seiner Nähe schaudernd mir die Sinne und hemmt der Freundschaft freudige Bewegung. Und dieser Redliche, vor dem der Geist mich warnt, reicht mir das erste Pfand des Glücks. Und sein geachtet Beispiel, zweifle nicht, wird dir die Besten in dem Heer gewinnen. Jetzt geh und schick mir gleich den Isolan hierher. Ich habe ihn mir noch jüngst verpflichtet, mit ihm will ich den Anfang machen. Geh. Dein Befehl, dass die Kroaten reiten.
Ich weiß von nichts. Wir sind verraten. Was? Sie sind davon, heute Nacht die Jäger auch. Leer stehen alle Dörfer in der Runde. Und Isolan? Den hast du ja verschickt. Ich? Nicht? Du hast ihn nicht verschickt, auch nicht den Deodat? Sie sind verschwunden, beide. Hat dir der Terz? Er weiß alles. Doch das Maradas ist der Hasi, Götz. Kulait, du Kaunitz, dich verlassen. Teufel! Ein Adjutant fragt nach dem Grafen Terzki. Hör, was er bringt. Das konnte nicht so heimlich geschehen. Ohne Meuterei. Wer hat die Wache an der Toren? Tiefenbach. Lass Tiefenbach ablösen, unverzüglich. Und Terzkis Grenadiere aufziehen. Hör, hast du vom Butland Kundschaft? Butland traf ich, gleich ist er selber hier. Der hält dir fest. Es ist ein Rennen und Zusammenlaufen bei allen Truppen. Niemand weiß die Ursache. Geheimnisvoll, mit einer finstern Stille stellt jedes Korps sich unter seine Fahnen. Wie aber kam der Lärmen in das Lager? Es sollte ja dem Heer verschwiegen bleiben, bis sich zu Prag das Glück für uns entschieden. Oh, dass du mir geglaubt, noch gestern abends beschworen wir dich, den Octavio, den Schleicher aus den Toren nicht zu lassen. Du gabst die Pferde selber ihm zur Flucht. Das alte Lied, einmal für allemal nichts mehr von diesem törichten Verdacht. Dem Isolani hast du auch getraut und war der Erste doch, der dich verließ. Ich zog ihn gestern erst aus seinem Elend. Fein. Ich hab auf Dank ja nie gerechnet. Und so sind alle, einer wie der andere. Mit meinem Glücke schloss er den Bund und bricht ihn. Nicht mit mir. War ich ihm was, er mir. Kein menschlich Band ist unter uns zerrissen. Verrat und Meuterei! Die Tiefenbacher, als ich Order gab, sie abzulösen. Nun, was denn? Sie verweigern den Gehorsam. So lass sie niederschießen! So gib Order! Gelassen! Welche Ursache geben Sie? Kein anderer sonst hab Ihnen zu befehlen als Generalleutnant Piccolomini. Was? Wie ist das? So habe es hinterlassen und eigenhändig vorgezeigt vom Kaiser. Vom Kaiser? Hörst du's, Fürst? Auf seinen Antrieb sind gestern auch die Obersten entwichen. Hörst du es? Auch Montecuccoli, Caraffa und noch 6 andere Generale werden vermisst, die er beredt hat, ihm zu folgen. Das habe er alles schon seit langem schriftlich bei sich gehabt vom Kaiser und noch jüngst erst abgeredet mit dem Questenberger. Oh, hättest du mir doch geglaubt. Da siehst du es, wie die Sterne dir gelogen. Die Sterne lügen nicht. Das aber ist geschehen, wieder Sternenlauf und Schicksal. Die Kunst ist redlich, doch dies falsche Herz bringt Lug und Trug in den wahrhaftigen Himmel. Nur auf der Wahrheit ruht die Wahrsagung. Wo die Natur aus ihren Grenzen wankelt, da irret alle Wissenschaft. War es ein Aberglaube, menschliche Gestalt durch keinen solchen Argwohn zu entehren? Oh, nimmer schäme ich dieser Schwachheit mich. Das war kein Heldenstück, Octavio. Nicht deine Klugheit siegt über meine. Dein falsches Herz hat über mein Gerades den schändlichen Triumph davongetragen. Kein Schild fing deinen Mordstreich auf, du führtest ihn ruchlos auf die unbeschützte Brust. Ein Kind nur bin ich. Gegen solche Waffen. Oberst Butler. Komm an, mein Herz, du alter Kriegsgefährt. So wohl tut nicht der Sonne Blick im Lenz als Freundesangesicht in solcher Stunde. Mein General, ich komme. Weißt du es schon? Der Alte hat dem Kaiser mich verraten. Was sagst du? 30 Jahre haben wir zusammen ausgelebt und ausgehalten. In einem Feldbett haben wir geschlafen, aus einem Glas getrunken, einen Bissen geteilt. Ich stützte mich auf ihn, wie ich auf deine treue Schulter jetzt mich stütze. Und in dem Augenblick, da liebevoll vertrauend meine Brust an seiner schlägt, da sieht er sich den Vorteil, sticht das Messer mir listig lauernd
langsam in das Herz. Vergesst den Falschen. Sagt, was wollt ihr tun? Wohl. Wohl gesprochen. Fahre hin. Ich bin noch immer reich an Freunden. Bin ich nicht? Das Schicksal liebt mich noch. Denn eben jetzt, da es des Heuchlers Tücke mir entlarvt, hat es ein treues Herz mir zugesendet. Nichts mehr von ihm. Denk nicht, dass sein Verlust mich schmerzte. Mich schmerzt nur der Betrug. Und jener Max, er liebte mich wahrhaftig. Er hat mich nicht getäuscht. Er nicht. Genug. Genug davon. Jetzt gilt es schnellen Rat. Der Reitende, den mir Graf Kinski schickt aus Prag, kann jeden Augenblick erscheinen. Er darf den Meutern nicht in die Hände fallen. Mein Feldherr Wehner wartet dir. Den Eilenden, der mir die Nachricht bringt, wie es mit Prag gelungen. Was ist euch? So wisst ihr es nicht. Was denn? Wie dieser Lärmen ins Lager kam. Wie? Jener Bote. Nun? Er ist herein. Er ist herein? Mein Bote? Er ist herein? Seit mehreren Stunden. Und ich weiß es nicht. Die Wache fing ihn auf. Verdammt! Sein Brief ist aufgebrochen. Läuft durchs ganze Lager. Ihr wisst, was er enthält? Ich kann das Schlimmste hören. Prag ist verloren. Ist's! Gesteht mir's frei! Es ist verloren. Alle Regimenter zu Budweis, Tabor, Braunau, Königingrätz, zu Brünn und Znaim haben euch verlassen, dem Kaiser neu gehuldiget. Ihr selbst, mit Ilo Terzky, seid geächtet. Es ist entschieden. Nun ist es gut. Und schnell bin ich geheilt. Die Brust ist wieder frei. Nacht muss es sein, wo Friedlands Sterne strahlen. Mit zögerndem Entschluss, mit schwankendem Gemüt, zog ich das Schwert. Ich tat es aus Widerstreben, da es in meine Wahl noch war gegeben. Notwendigkeit ist da. Der Zweifel flieht. Jetzt fechte ich für mein Haupt und für mein Leben. Erreicht, Octavio. Fast bin ich jetzt so verlassen wieder, als ich einst vom Regensburger Fürstentage ging. Da hatte ich nichts mehr als mich selbst. Doch was ein Mann kann wert sein, habt ihr schon erfahren. Schon einmal galt ich euch statt eines Heers. Ich Einzelner. Dahingeschmolzen vor der schwedischen Stärke waren eure Heere. Am Lech St. Tilly, euer letzter Hort. Ins Bayernland wie ein geschwollener Strom ergoss sich Gustav Adolfs Heer. Zu Wien in seiner Hofburg zitterte der Kaiser. Soldaten waren teuer, denn die Menge geht nach dem Glück.
Da wandte man die Augen auf mich, den Helfer in der Not. Es beugte sich der Stolz des Kaisers vor dem schwer Gekränkten. Ich sollte aufstehen mit dem Schöpfungswort und in die hohlen Läger Menschen sammeln. Ich tat's. Die Trommel ward gerührt. Mein Name ging wie ein Kriegsgott durch die Welt. Der Pflug, die Werkstatt wird verlassen. Alles wimmelt der altbekannten Hoffnungsfahne zu. Noch fühle ich mich denselben, der ich war. Es ist der Geist, der sich den Körper baut. Und Friedland wird sein Lager um sich füllen. Führt eure Tausende mir kühn entgegen. Gewohnt wohl sind sie unter mir zu siegen. Nicht gegen mich. Wenn Haupt und Glieder sich trennen, da wird sich zeigen, wo die Seele wohnte. Mut, Freunde, Mut! Wir sind noch nicht zu Boden. 5 Regimenter Terzkis sind noch unser und Butlers wackere Scharen. Morgen stößt ein Heer zu uns von 16.000 Schweden. Nicht mächtiger war ich, als ich vor 9 Jahren auszog, den Kaiser Deutschland zu erobern. 10 Kürassiere von Pappenheim verlangen euch im Namen des Regiments zu sprechen. Davon erwarte ich etwas. Gebet Acht! Sie zweifeln noch und sind noch zu gewinnen. Du bist aus Brügge in Flandern. Dein Name ist Merci. Heinrich Merci heiße ich. Du wurdest abgeschnitten auf dem Marsch von Hessischen umringt und schlugst dich durch mit 180 Mann durch ihrer 1000. So ist's, mein General. Was wurde dir für diese wackere Tat? Die Ehre, mein Feldherr, um die ich bat, bei diesem Chor zu dienen. Du warst darunter, als ich die Freiwilligen herausließ, treten auf dem Altenberg, die schwedische Batterien wegzunehmen. So ist's, mein General. Ich vergesse keinen, mit dem ich einmal Worte hab gewechselt. Du nennst dich Risbeck. Köln ist dein Geburtsort. Risbeck aus Köln. Den schwedischen Oberst Dübald brachtest du gefangen ein im Nürnberger Lager. Ich nicht, mein General. Ganz recht, es war dein älterer Bruder, der es tat. Du hattest noch einen jüngeren Bruder. Wo blieb der? Er steht zu Olmütz, bei des Kaisers Heer. Bringt eure Sache vor. Herstellt euch! Ein kaiserlicher Brief kam uns zu Händen, der uns betrieb. Wer wählte euch? Jedwede Fahn zog ihren Mann durchs Los. Nun denn zur Sache. Ein kaiserlicher Brief kam uns zu Händen, der uns befiehlt, die Pflicht dir aufzukünden, weil du ein Feind und Landsverräter seist. Was habt ihr drauf beschlossen? Unsere Kameraden zu Braunau, Budweis, Prag und Olmütz haben bereits gehorcht. Und ihrem Beispiel folgten die Regimenter Tiefenbach, Toskana. Wir aber glauben's nicht, dass du ein Feind und Landsverräter seist. Wir halten's bloß für Lug und Trug und spanische Erfindung. Du selber sollst uns sagen, was du vorhast. Denn du bist immer wahr mit uns gewesen. Das höchste Zutrauen haben wir zu dir. Kein fremder Mund soll zwischen uns sich schieben. Den guten Feldherrn und die guten Truppen. Daran erkenne ich meine Pappenheimer. Und dies entbietet dir dein Regiment. Ist deine Absicht bloß dies Kriegeszepter, das dir gebührt? Dass dir der Kaiser hat vertraut, in deinen Händen zu bewahren, Österreichs rechtschaffener Feldhauptmann zu sein. So wollen wir dir beistehen und dich schützen, bei deinem guten Rechte gegen jeden.
Und wenn die anderen Regimenter alle sich von dir wenden, wollen wir allein dir treu sein, unser Leben für dich lassen. Wenn's aber so ist, wie des Kaisers Brief besagt, wenn's wahr ist, dass du uns zum Feind treuloserweise willst hinüberführen, so wollen wir dich auch verlassen und dem Brief gehorchen. Hört, Kinder. Braucht nicht viel Worte. Sprich ja oder nein, so sind wir schon zufrieden. Hört an. Ich weiß, dass ihr verständig seid, selbst prüft und denkt und nicht der Herde folgt. Drum habe ich euch, ihr wisst's auch ehrenvoll, stets unterschieden in der Heereswoge. Ich habe als freie Männer euch behandelt, der eigenen Stimme Recht euch zugestanden. Wir folgen auch dem großen Haufen nicht, du siehst's. Wir wollen treulich bei dir halten. Sprich nur ein Wort, dein Wort soll uns genügen. Dass es Verrat nicht sei, worauf du sinnst. Dass du das Heer zum Feind nicht wollest führen. Mich? Mich verrät man. Aufgeopfert hat mich der Kaiser meinen Feinden. Fallen muss ich, wenn meine braven Truppen mich nicht retten. Euch will ich mich vertrauen. Seht, auf diese Brust zielt man. Das ist spanische Dankbarkeit. Das haben wir für jene Mordschlacht auf der alten Feste auf Lützens Ebenen. Dafür warfen wir die nackte Brust der Partisanen entgegen. Drum machten wir die eisbedeckte Erde, den harten Stein zu unserem Pfühl. Kein Strom war uns zu schnell, kein Wald zu undurchdringlich. Und jetzt, da wir die schwere Waffenarbeit, die undankbare, fluchbeladene getan, mit unermüdet treuem Arm des Krieges Last gewälzt, soll dieser kaiserliche Jüngling den Frieden leicht wegtragen. Soll den Ölzweig, die wohlverdiente Zierde unseres Haupts, sich in die blonden Knabenhaare flechten. Das soll er nicht, solange wir es hindern können. Niemand als du, der ihn mit Ruhm geführt, soll diesen Krieg den fürchterlichen enden. Ihr werdet dieses Kampfes Ende nimmer erblicken. Dieser Krieg verschlingt uns alle. Österreich will keinen Frieden. Darum eben, weil ich den Frieden suche, muss ich fallen. Was kümmert's Österreich, ob der lange Krieg die Heere aufreibt und die Welt verwüstet, es will nur wachsen stets und Land gewinnen. Ihr wollt mir beistehen, wollt mich mit den Waffen bei meinem Rechte schützen, das ist edelmütig. Doch denket nicht, dass ihr's vollenden werdet, das kleine Heer. Vergebens werdet ihr für euren Feldherrn euch geopfert haben. Nein, lasst uns sicher gehen, Freunde suchen. Der Schwede sagt uns Hilfe zu, lasst uns zum Schein sie nutzen. Bis wir beiden furchtbar Europens Schicksal in den Händen tragen und der erfreuten Welt aus unserem Lager den Frieden schön begrenzt entgegenführen. So treibst du es mit dem Schweden nur zum Schein. Du willst den Kaiser nicht verraten, willst uns nicht schwedisch machen. Was geht der Schweden mich an? Ich hass ihn wie den Pfuhl der Hölle. Und mit Gott gedenke ich ihn bald über seine Ostsee heimzujagen. Mir ist's allein ums Ganze. Denn ich hab ein Herz. Der Jammer dieses deutschen Volks erbarmt mich. Ihr seid gemeine Männer nur, doch denkt ihr nicht gemein. Ihr scheint mir's wert vor anderen, dass ich ein traulich Wörtlein zu euch rede. Seht, 15 Jahre schon brennt die Kriegesfackel. Und noch ist nirgends Stillstand. Schwed und Deutscher, Papist und Lutheraner. Keiner will dem anderen weichen. Jede Hand ist wieder die andere. Alles ist Partei und nirgends kein Richter. Sagt, wo soll das enden? Wer den Knäuel entwirren, der sich endlos selbst vermehrend wächst? Er muss zerhauen werden. Ich fühl's, dass ich der Mann des Schicksals bin und hoff's, mit eurer Hilfe zu vollführen. Sieh, das ist's allein, was wir von dir verlangen zu erfahren. Das ist nicht wohlgetan, mein Feldherr. Was? Das muss uns schaden bei den Gutgesinnten. Was denn? Das heißt den Aufruhr öffentlich erklären. Graf Terzkys Regimenter reißen den kaiserlichen Adler von den Fahnen und pflanzen deine Zeichen auf. Verfluch sei dieser Rat und wer ihn gab! Halt, Kinder! Halt! Es ist ein Irrtum! Hört! Und streitwillig bestrafen! Hört doch! Bleibt! Sie hören nicht! Geh ihnen nach! Bring sie zu
koste, was es wolle. Das stürzt uns ins Verderben. Butler, Butler, ihr seid mein böser Dämon. Warum musstet ihr es in ihrem Beisein melden? Alles war auf gutem Weg. Sie waren halb gewonnen. Die Rasenden mit ihrer unbedachten Dienstfertigkeit. Hört ihr den Aufruf? Das ganze Chor der Pappenheimer ist im Anzug. Grausam spielt das Glück mit mir. Der Freunde Eifer ist's, der mich zugrunde richtet. Nicht der Hass der Feinde. Du bringst sie nicht zurück. Sie verlangen ihren Obersten Max zurück. Er sei hier auf dem Schloss, behaupten sie. Du haltest ihn mit Zwang, und wenn du ihn nicht losgibst, werde man ihn mit dem Schwerte zu befreien wissen. Sag dich's nicht. Er ist noch hier. Er hat mich nicht verraten, hat es nicht vermocht. Ich habe nie daran gezweifelt. Es kann nicht sein. Bedenke doch, der Alte hat uns verraten, ist zum Kaiser über. Wie kann er es wagen, hier zu sein? Ich komme nicht zu bleiben. Abschied zu nehmen, komme ich. Es ist aus. Denkst du, ich soll der Tor sein und dich ziehen lassen und eine Großmutsszene mit dir spielen? Dein Vater ist zum Schelm an mir geworden. Du bist mir nichts mehr als ein Sohn. Sollst nicht umsonst in meine Macht gegeben sein. Denk nicht, dass ich die alte Freundschaft ehren werde. Ich kann auch Unmensch sein wie er. Du wirst mit mir verfahren, wie du Macht hast. Wohl aber weißt du, dass ich deinem Zorn nicht trotze, noch ihn fürchte. Am Sternenhimmel suchten meine Augen, im weiten Weltenraum, den Feind, den ich im Herzen meines Herzens eingeschlossen. Wäre ich dem Ferdinand gewesen, was Octavio mir war, nie hätte ich ihm Krieg angekündigt. Nie hätte ich's vermocht. Ich will den Vater nicht verteidigen. Weh mir, dass ich's nicht kann. Unglücklich schwere Taten sind geschehen und eine Frevelhandlung fasst die andere in eng geschlossener Kette. Grausend an. Doch wie geriet denn ich, der nichts verschuldet, in diesen Kreis des Unglücks und Verbrechens? Wem brach denn ich die Treue? Max, bleibe bei mir. Geh nicht von mir, Max. Sieh. Als man dich im pragschen Winterlager ins Zeltmeer brachte, einen zarten Knaben des deutschen Winters ungewohnt, die Hand war dir erstarrt an der gewichtigen Fahne, du wolltest männlich sie nicht lassen. Damals nahm ich dich auf, bedeckte dich mit meinem Mantel. Ich selbst war deine Wärterin. Nicht schämte ich der kleinen Dienste mich. Ich pflegte deiner mit sorgender Geschäftigkeit, bis du von mir erwärmt, an meinem Herzen, das junge Leben wieder freudig fühltest. Wann habe ich seitdem meinen Sinn verändert? Ich habe viele tausend reich gemacht, mit Ländereien sie beschenkt, belohnt mit Ehrenstellen. Dich habe ich geliebt. Mein Herz, mich selber habe ich dir gegeben. Sie alle waren Fremdlinge. Du warst das Kind des Hauses. Max, du kannst mich nicht verlassen. Es kann nicht sein. Ich mag's und kann's nicht glauben, dass mich der Max verlassen kann. Oh Gott. Ich habe dich gehalten und getragen von Kindesbeinen an. Was tat dein Vater für dich, was ich nicht reichlich auch getan? Geh hin. Verlass mich. Diene deinem Kaiser. Lass dich mit einem goldenen Gnadenkettlein dafür lohnen, dass dir der Freund, der Vater deiner Jugend, dass dir das heiligste Gefühl nichts galt. Oh Gott. Wie kann ich anders? Wo ist eine Stimme der Wahrheit, der ich folgen darf? Mein Eid, die Pflicht. Pflicht? Gegen wen? Wer bist du?
Wenn ich am Kaiser Unrecht handle, ist's mein Unrecht, nicht das deinige. Gehörst du dir? Bist du dein eigener Gebieter? Stehst frei da in der Welt wie ich, dass du der Täter deiner Taten könntest sein? Auf mich bist du gepflanzt. Ich bin dein Kaiser. Mir angehören, mir gehorchen. Das ist deine Ehre. Dein Naturgesetz. Was gibt's? Die Pappenheimischen sind abgesessen und rücken an zu Fuß. Sie sind entschlossen, den Degen in der Hand das Haus zu stürmen. Den Grafen wollen sie befreien. Man soll die Ketten vorziehen, das Geschütz aufpflanzen. Mit Kettenkugeln will ich sie empfangen. Mir vorzuschreiben mit dem Schwert. Sie sollen sich zurückziehen, augenblicks, ist mein Befehl. Und in Ordnung schweigend warten, was mir gefallen wird zu tun. Sie mich hinunter, sie bedeuten keinen Schritt. Wie ist's? Willst du den Gang mit mir versuchen? Freiheit zu gehen hast du. Stelle dich mir gegenüber, führe sie zum Kampf. Den Krieg verstehst du, hast bei mir etwas gelernt. Ich darf des Gegners mich nicht schämen. Und keinen schönen Tag erlebst du, mir die Schule zu bezahlen. Die Regimenter, die mir anvertraut sind, dem Kaiser treu hinwegzuführen, habe ich gelobt. Dies will ich halten oder sterben. Mehr fordert keine Pflicht von mir. Ich fechte nicht gegen dich, wenn ich es vermeiden kann. Was ist das? Pappenheimer traten den Schuss auf diesen Neumann, den du schicktest. Um Teufel, so will ich dich ihrer blinden Wut entgegenstellen. Jetzt nicht, mein Feldherr. Tu es nicht, jetzt nicht. Lass mich. Zu lange schon habe ich gezaudert. Das konnten sie sich freventlich erkühnen, weil sie mein Angesicht nicht sahen. Sie sollen mein Antlitz sehen, meine Stimme hören. Sind es nicht meine Truppen? Bin ich nicht ihr Feldherr und gefürchteter Gebieter? Es braucht der Waffen nicht. Ich zeig mich dem Rebellenheer und schnell gezähmt, gebt acht, kehrt der empörte Sinn ins alte Bette des Gehorsams wieder. Wenn Sie ihn sehen, es ist noch Hoffnung. Soldaten! Vivat Kaiser Ferdinand! Vivat Kaiser Ferdinand! Vivat Kaiser Ferdinand! Vivat Kaiser Ferdinand! Er ist frei. Ich halte ihn nicht länger. Du hassest mich. Treibst mich im Zorn von dir. Oberst Butler, ihr wollt mir nicht folgen? Wohl bleibt eurem neuen Herrn getreuer als dem alten. Versprecht mir. Die Hand gebt mir darauf, dass ihr sein Leben beschützen, unverletzlich wollt bewahren.
des Kaisers Acht hängt über ihm. Und gibt sein fürstlich Haupt jedwedem Mordknecht preis, der sich den Lohn der Bluttat will verdienen. Jetzt täte meines Freundes Sorge. Ein treuer Saugenot. Sucht die Verräter in eures Vaters, in des Gallas Lager. Hier sehe ich einen nur. Geht, befreit uns von seinem hassenswürdigen Anblick. Lasst unsere Regimenter sich fertig halten, heute noch aufzubrechen, denn wir verlassen Pilsen noch vor Tag. Butler. Mein General. Der Kommandant zu Eger ist euer Freund und Landsmann. Schreibt ihm gleich durch einen Eilenden, denn er soll bereit sein, uns morgen in die Festung einzunehmen. Ihr folgt uns selbst mit eurem Regiment. Es soll geschehen, mein Feldherr. Thank you.
Ihr wart sonst eine freie Stadt? Ich sehe es, ihr führt den halben Adler in dem Wappen. Warum den halben nur? Wir waren reichsfrei. Doch seit 200 Jahren ist die Stadt der böhmischen Krone verpfändet. Daher rührt's, dass wir nur noch den halben Adler führen. Der untere Teil ist kanzelliert, bis etwa das Reich uns wieder einlöst. Ihr verdientet die Freiheit. Haltet euch nur brav. Gebt keinem Aufwieglervolk Gehör. Wie hoch seid ihr besteuert? Dass wir es kaum erschwingen können. Die Garnison lebt auch auf unsere Kosten. Ihr sollt erleichtert werden. Sagt mir an, es sind noch Protestanten in der Stadt? Ja, ja, ich weiß, es verbergen sich noch viele in diesen Mauern. Ja, gesteht's nur frei, ihr selbst, nicht wahr? Seid ohne Furcht. Ich hasse die Jesuiten. Leck's an mir, sie wären längst aus Reichesgrenzen, Messbuch oder Bibel. Mir ist's alleins. Ich hab's der Welt bewiesen. In Glogau habe ich selber eine Kirche den Evangelischen erbauen lassen. Er ist herein. Ihn führte sein Verhängnis. Der Rechen ist gefallen hinter ihm und jeder Rettungsweg ihm abgeschnitten. Bis hierher Friedland und nicht weiter, sagt die Schicksalsgöttin. Aus der böhmischen Erde erhob sich dein bewundert Meteor weit durch den Himmel einen Glanzweg ziehen. Und hier an Böhmens Grenze muss es sinken. Du hast die alten Fahnen abgeschworen, Verblendeter, und traust dem alten Glück. Nimm dich in Acht. Dich treibt der böse Geist der Rache, dass dich Rache nicht verderbe. Hört, Bürgermeister, wie ist euer Name? Pachelbel, Menelochter Fürst. Hört, aber sagt's nicht weiter, was ich euch jetzt im Vertrauen eröffne. Die Erfüllung der Zeiten ist gekommen, Bürgermeister. Die Hohen werden fallen und die Niedrigen erheben sich. Behaltet's aber bei euch. Die spanische Doppelherrschaft neigt sich zu ihrem Ende. Eine neue Ordnung der Dinge führt sich ein. Ihr saht doch jüngst am Himmel die drei Monde. Mit Entsetzen. Davon sich zwei in Blutgedolchgestalt verzogen und verwandelt. Nur einer, der mittlere, blieb stehen in seiner Klarheit. Wir zogen's auf den Türken. Türken, was? Zwei Reiche werden blutig untergehen im Osten und im Westen, sag ich euch. Und nur der lutherische Glaub wird bleiben. Ein starkes Schießen war ja diesen Abend zur linken Hand, als wir den Weg hierher gemacht. Vernahm man's auch hier in der Festung? Wohl hörten wir's, mein General. Es brachte der Wind den Schall gerade von Süden her. Von Neustadt oder Weiden schien's zu kommen. Das ist der Weg, auf dem die Schweden nahen. Wie stark ist die Besatzung? 180 dienstfähige Mann. Der Rest sind Invaliden. Und wie viel stehen im Jochimstal? 200 Arkebusiere habe ich hingeschickt, den Posten zu verstärken gegen die Schweden. Ich lobe eure Vorsicht. An den Werken wird auch gebaut. Ich saß bei der Hereinfahrt. Weil uns der Rheingraf jetzt so nah bedrängt, ließ ich noch zwei Basteien schnell errichten. Ihr seid genau in eures Kaisers Dienst. Ich bin mit euch zufrieden, Oberstleutnant. Der Posten in dem Jochimstal soll abziehen, samt allen, die dem Feind entgegenstehen. Das soll geschehen, mein Feldherr. Hier ist meines Bleibens nicht. Nur Briefe erwarte ich mit dem Frühsten, die Festung samt allen Regimentern zu verlassen. Willkommene Botschaft. Eine Schlacht ist vorgefallen bei Neustadt und die Schweden blieben Sieger. Es heißt, ein kaiserlicher Trupp sei eingebrochen in das schwedische Lager. Zwei Stunden habt das Schießen angehalten und 1000 Kaiserliche seien geblieben. Ihr Oberst mit. Wie käme kaiserliches Volk nach Neustadt? Der Altringer, er müsste Flügel haben, stand gestern 14 Meilen noch von da. Des Gallas Völker sammeln sich zu Frauenberg und sind noch nicht beisammen. Hätte sich das Zeus etwa so weit vorgewagt? Das kann nicht sein. Verräter. Ich bitte euch, General, sagt mir ausführlich, wie alles dies zu Pilsen sich begeben. Ihr habt den Brief erhalten, den ich euch durch einen Eilenden vorausgesendet. Und habe treu getan, was ihr mich hießt, die Festung unbedenklich ihm geöffnet. Denn mir befiehlt ein kaiserlicher Brief, nach eurer Order blindlings mich zu fügen. Jedoch verzeiht,
als ich den Fürsten selbst nun sah, da fing ich wieder an zu zweifeln. Denn wahrlich nicht als ein Geächteter trat Herzog Friedland ein in diese Stadt. Die Acht ist ausgesprochen über ihn. Und ihn zu liefern, lebend oder tot, ist jeder treue Diener aufgefordert. Es hat der Fürst dem Feinde die Armee verkauft, die in Prag und Eger öffnen wollen. Verräter an dem Kaiser. Solch ein Herr, so hochbegabt. Oh, schad um solchen Mann. Spart eure Klagen, bis er Mitleid braucht. Denn jetzt noch ist der Mächtige zu fürchten. Schweden sind im Anmarsch gegen Eger. Und schnell, wenn wir es nicht rasch entschlossen hindern, wird die Vereinigung geschehen. Das darf nicht sein. Es darf der Fürst nicht freien Fußes mehr aus diesem Platz. Denn Ehe und Leben habe ich verpfändet, ihn gefangen hier zu nehmen. Und euer Beistand ist es, auf den ich rechne. Hört. Aber sagt's nicht weiter, was ich euch jetzt im Vertrauen eröffne. Die Hohen werden fallen und die Niedrigen erheben sich. Behaltet's aber bei euch. Eine neue Ordnung der Dinge führt sich ein. Ein Reitender ist da und will ich sprechen. Hat's mit dem Siege sich bestätigt? Die Schweden stehen 5 Meilen nur von hier. Bei Neustadt hat der Piccolomini sich mit der Reiterei auf sie geworfen. Ein fürchterliches Morden sei geschehen. Die Pappenheimer alle, auch der Max, seien auf dem Platz geblieben. Wo ist der Bote? Führt mich zu ihm. Wir vernahmen's, was dieser Illo brachte, dass sich die Schweden siegend nahen. 12 Regimenter sind sie stark. Und 5 stehen in der Nähe, den Herzog zu beschützen. Wir haben nur ein einziges Regiment und nicht 200 stark ist die Besatzung. So ist's. Nicht möglich ist's, mit so geringer Mannschaft solch einen Staatsgefangenen zu bewahren. Das ist zu fürchten. Wisst, ich bin Bürger geworden für den Ausgang. Mit meinem Haupte haft ich für das seine. Wort muss ich halten, fürs, wohin es will. Und ist der Lebende nicht zu bewahren, so ist der Tod uns gewiss. Nun soll's bald anders werden. Morgen ziehen die Schweden ein. 12.000 tapfere Krieger dann grad auf Wien. Jetzt ist's an uns, Gesetze vorzuschreiben und Rache zu nehmen an den schlechten Menschen, den Schändlichen, die uns verlassen. Einer hat schon gebüßt, der Piccolomini. Ging's allen so, die es übel mit uns meinen. Still nicht weiter, lasst die Toten ruhen. Ihr sagt das Manifest, das uns befiehlt, uns seiner zu bemächtigen. Es ist an euch gerichtet wie an mich. Wollt ihr die Folgen tragen, wenn er zum Feind entrinnt? Ich? Nehmt ihr es auf euch. Steht für die Folgen ein. Mag werden, trotz was will. Ich leg's auf euch. Oh, hätte ich nimmer diesen Tag gesehen. Er selber hat die Schloss mir anvertraut, dass ich in seinen Kerker soll verwandeln. Wir Subalternen aber haben keinen Willen. Wir sind nur Schergen des Gesetzes. Gehorsam heißt die Tugend, um die der Niedere sich bewerben darf. Wo viel Freiheit ist, viel Irrtum. Doch sicher ist der schmale Weg der Pflicht. Auch dieser Illo, dieser Terzky dürfen nicht leben, wenn der Herzog fällt. Verabredet ist schon alles. Ja, lasst uns heute noch guter Dinge sein. Denn heiße Tage stehen uns bevor. Heute geht es, wer den anderen niedertrinkt. Wir wollen eine Lustgefastnacht halten. Die Nacht sei einmal Tag. Bei vollen Gläsern erwarten wir die schwedische Avantgarde. Hey, lustig, Alter, kein so herb Gesicht zu solcher Freudenbotschaft. Hofft nicht zu viel von diesem ersten Sieg. Bedenkt, wie schnell des Glückes Rad sich dreht, denn immer noch sehr mächtig ist der Kaiser. Nicht fehlen kann's uns, glaubt mir nur. Das Glück verlässt den Herzog nicht. Die alten Tage sehe ich wiederkehren. Der Große wird er wieder, der er war. Wir werden sich die Toren dann ins Auge geschlagen haben, die ihn jetzt verließen. Denn Länder schenken wird er seinen Freunden und treue Dienste kaiserlich belohnen. Wir aber sind in seiner Gunst die Nächsten. Auch eure wird er dann gedenken, wird euch aus diesem Neste ziehen, eure Treu in einem höheren Posten glänzen lassen. Ich bin vergnügt. Verlange höher nicht hinauf. Wo große Höhe ist, große Tiefe. Ihr habt ja weiter nichts mehr zu bestellen, denn morgen ziehen die Schweden in die Festung. Kommt, Terzky, es wird Zeit. Was meint ihr? Lassen wir die Stadt erleuchten, dem Schwedischen zur Ehre? Und wer es nicht tut,
Der ist ein Spanischer und ein Verräter. Lass das, es wird dem Herzog nicht gefallen. Was? Wir sind Meister hier und keiner soll sich für kaiserlich bekennen, wo wir herrschen. Gute Nacht, Gordon. Schlag 10, bringt ihr dem Herzog selbst die Schlüssel. Dann seid ihr eures Schließeramtes quitt. Denn morgen ziehen die Schweden in die Festung. Ihr kommt doch auch aufs Schloss. Zu rechter Zeit. Ihr vernahmt's. Der nächste Morgen schon gehört den Schweden. Die Nacht ist noch unser. Sie sind schnell. Noch schneller wollen wir sein. Versprecht mir... Gordon, es ist zu spät. Nicht mein Hass macht mich zu seinem Mörder. Sein böses Schicksal ist die feindliche Zusammenkunft der Dinge. Warum mussten auch die Schweden siegen und so eilend nahen? Gern überließ ich ihn des Kaisers Gnade. Sein Blut nicht willig. Nein, er möchte leben. Doch meines Wortes Ehre muss ich lösen. Oder ich bin entehrt, wenn uns der Fürst entkommt. Um solchen Mann zu retten, ist eines Opfers wert. Seid edelmütig. Er ist ein großer Herr. Der Fürst. Ich habe aber nur ein kleines Haupt. Das wollt ihr sagen. Was liegt der Welt dran, meint ihr, wenn der Niedriggeborene sich ehret oder schändet, wenn nur der Fürstliche gerettet wird? Ein jeder gibt den Wert sich selbst. Wie hoch ich mich selbst anschlagen will, das steht bei mir. So hochgestellt ist keiner auf der Erde, dass ich mich selber neben ihm verachte. Den Menschen macht sein Wille groß und klein. Und weil ich meinem treu bin, muss er sterben. Wir standen keines Überfalls gewärtig. Bei Neustadt schwach verschanzt in unserem Lager. Als gegen Abend eine Wolke Staubes aufstieg vom Wald her. Unser Vortrab Lin ins Lager stürzte, rief, der Feind sei da. Wir hatten eben nur noch Zeit, uns schnell aufs Pferd zu werfen. Da durchbrachen schon im vollen Rosseslauf dahergesprengt die Pappenheimer den Verhack. Schnell war der Graben auch, der sich ums Lager zog, von diesen stürmischen Scharen überflogen. Doch unbesonnen hatte sie der Mut vorausgeführt den anderen. Weit da hinten war noch das Fußvolk. Nur die Pappenheimer waren dem kühnen Führer kühn gefolgt. Von vorn und von den Flanken fassten wir sie jetzt mit der ganzen Reiterei und drängten sie zurück zum Graben, wo das Fußvolk schnell geordnet einen Rechen von Piken ihnen starr entgegenstreckte. Nicht vorwärts konnten sie auch nicht zurück. Gekeilt in drangvoll fürchterliche Enge. Da rief der Rheingraf ihrem Führer zu, in guter Schlacht sich ehrlich zu ergeben. Doch Oberst Piccolomini, zum Graben winkt er, sprengt der Erste selbst sein edles Ross darüber weg, ihm stürzt das Regiment nach. Doch schon war's geschehen. Sein Pferd von einer Partisan durchstoßen, bäumte sich wütend, schleudert weit den Reiter ab, und hoch weg über ihn geht die Gewalt der Rosse, keinem Zügel mehr gehorchend. Da ergriff, als sie den Führer fallen sahen, die Truppen grimmig wütende Verzweiflung. Der eigenen Rettung denkt jetzt keiner mehr. Gleich wilden Tigern fechten sie. Es reizt ihr starrer Widerstand die unsrigen. Und eher nicht erfolgt des Kampfes Ende, als bis der letzte Mann gefallen ist. Empfehlt mich eurem Herrn. Ich nehme teil an seinem guten Glück. Und wenn ihr mich so viele Freude nicht bezeigen seht, als diese Siegespost verdienen mag, so glaubt, es ist nicht Mangel guten Willens. Denn unser Glück ist nunmehr eins. Lebt wohl. Nehmt meinen Dank für eure Mühe. Die Festung soll sich euch auftun morgen, wenn ihr kommt.
Es ist des Kaisers Will und Ordonnanz, den Friedland lebend oder tot zu fangen. So steht's im Brief. Ja, lebend oder tot. Eine stattliche Belohnung wartet dessen, der die Tat vollführt. Es klingt ganz gut. Das Wort klingt immer gut von dorten her. Ja, ja, wir wissen es schon. So eine guldene Gnadenkette etwa, ein krummes Ross, ein Pergament und sowas. Der Fürst zahlt besser. Ja, der ist splendid. Mit dem ist's aus. Sein Glücksstern ist gefallen. Ist's vorbei mit seinem Glück? Vorbei auf immer da. Der ist so arm wie wir. So arm wie wir? Ja, MacDonald. Da muss man ihn verlassen. Verlassen ist er schon. Von 20.000. Wir müssen mehr tun, Landsmann. Ist geschäftige Bewegung. Des Turmes Fahne jagt der Wind. Schnell geht der Wolkenzug. Die Mondessichel wankt und durch die Nacht zuckt ungewisse Helle. Kein Sternbild ist zu sehen. Der matte Schein dort der Einzelne ist aus der Cassiopeia. Und dahin steht der Jupiter. Doch jetzt deckt ihn die Schwärze des Gewitterhimmels. Mir deucht, wenn ich ihn sehe, wär mir wohl. Es ist der Stern, der meinem Leben strahlt. Und wunderbar oft stärkte mich sein Anblick. Niemals wieder. Er ist dahin. Ist Staub. Er ist der Glückliche. Er hat vollendet. Für ihn ist keine Zukunft mehr. Ihm spinnt das Schicksal keine Tücke mehr. Sein Leben liegt faltenlos und leuchtend ausgebreitet. Kein dunkler Flecken blickt darin zurück. Und unglückbringend pocht ihm keine Stunde. Weg ist er über Wunsch und Furcht. Mit entrücklich wankenden Planeten. Oh, ihm ist wohl. Wer aber weiß, was uns die nächste Stunde schwarz verschleiert bringt. Wir müssen ihn töten. Töten? Töten, töten, sage ich. Und dazu habe ich euch erlesen. Hand an den Feldherrn legen, das Bedenk. Dem wir den Fahneneid geleistet haben. Der Fahneneid ist null mit seiner Treu. Hör, General, das klingt mir doch zu grässlich. Ja, das ist wahr. Man hat auch ein Gewissen. Wenn's nur der Chef nicht wäre, der uns so lang gekommandiert hat und Respekt gefordert. Ist das der Anstoß? Ja. Hör, wen du sonst willst. Den eigenen Sohn, wenn's Kaisers Dienst verlangt. Doch sieh, wir sind Soldaten. Und den Feldherrn ermorden, das ist eine Sünd und Frevel, die kein Beichtmönch absolvieren kann. Ich bin dein Papst und absolviere dich. Du kennst mich, dass ich keine Memme bin. Des Herzogs Aug, nicht seinen Degen fürchte ich. Was kann sein Aug dir schaden? Es sind noch nicht 8 Tage, dass mir der Herzog 20 Goldstück reichen ließ zu diesem warmen Rock, den ich hier anhab. Und wenn er mich nun ansieht, sieh. So. So. Und einen Rock, der noch viel wärmer hält, hing ihm der Kaiser um, den Fürstenmantel. Wie dankt er sie ihm? Mit Aufruhr und Verrat. Entschließt euch, schnell.
Es geht nicht. Nein, es geht nicht. Und wenn es so geht? Und schicket mir den Pestalutz. Den Pestalutz? Was willst du mit diesem? Wenn ihr es verschmäht, es finden sich genug. Nein. Wenn er fallen muss, so können wir den Preis so gut verdienen als ein anderer. Was denkst du, Bruder MacDonald? Ja, wenn er fallen muss und soll, und es ist nicht anders, so mag ich es diesem Pestalutz nicht gönnen. Wann soll er fallen? Ich bringe ihn um. Heute. In dieser Nacht. Denn morgen stehen die Schweden vor den Toren. Verschmerzen werde ich diesen Schlag. Das weiß ich. Denn was verschmerzt er nicht, der Mensch? Vom Höchsten wie vom Gemeinsten lernt er sich entwöhnen. Denn ihn besiegen die gewaltigen Stunden. Doch fühle ich's wohl, was ich in ihm verlor. Die Blume ist hinweg aus meinem Leben. Und kalt und farblos sehe ich's vor mir liegen. Denn er stand neben mir wie meine Jugend. Er machte mir das Wirkliche zum Traum, um die gemeine Deutlichkeit der Dinge den goldenen Duft der Morgenröte webend. Was ich mir ferner auch erstreben mag, das Schöne ist doch weg. Das kommt nicht wieder. Wer stört uns noch in später Nacht? Es ist der Kommandant. Er bringt die Festungsschlüssel. Ist's ruhig in der Stadt? Die Stadt ist ruhig. Ich höre rauschende Musik. Wer sind die Fröhlichen? Dem Grafen Terzky und dem Feldmarschall wird ein Bankett gegeben. Es ist des Sieges wegen. Dies Geschlecht kann sich nicht anders freuen als bei Tisch. Entkleide mich. Ich will mich schlafen legen. So sind wir denn vor jedem Feind bewahrt und mit den sicheren Freunden eingeschlossen. Denn alles müsst mich trügen, oder ein Gesicht wie dies ist keines Heuchlers Larve. Gib acht, was fällt da? Die goldene Kette ist in zwei gesprungen. Nun, sie hat lang genug gehalten. Gib. Das war des Kaisers erste Gunst. Er hing sie als Erzherzog mir um im Krieg von Friaul. Und aus Gewohnheit trug ich sie bis heute. Aus Aberglauben, wenn ihr wollt. Sie sollte ein Talisman mir sein, solange ich sie an meinem Halse gläubig würde tragen. Das flüchtige Glück, das erste Gunst sie war, mir auf Zeit Lebens binden. Nun, es sei. Mir muss fortan ein neues Glück beginnen. Denn dieses Bannes Kraft ist aus. Wie doch die alte Zeit mir näher kommt. Ich sehe mich wieder an dem Hof zu Burgau, wo wir zusammen Edelknaben waren.
Wir hatten öfters Streit. Du meintest's gut und pflegtest gern, den Sittenprediger zu machen. Schaltest mich, dass ich nach hohen Dingen unmäßig strebte, kühnen Träumen glaubend, und priesest mir den goldenen Mittelweg. Deine Weisheit hat sich schlecht bewährt. Sie hat dich früh zum abgelebten Mann gemacht und würde dich, wenn ich mit meinen großmütigen Sternen nicht dazwischen trete, im schlechten Winkel still verlöschen lassen. Mein Fürst, mit leichtem Mute knüpft der arme Fischer den kleinen Nachen an im sichern Port. Sieht er im Sturm das große Meerschiff stranden? So bist du schon im Hafen, alter Mann? Ich nicht. Es treibt der ungeschwächte Mut noch frisch und herrlich auf der Lebenswoge. Die Hoffnung nenne ich meine Göttin noch. Wer nennt das Glück noch falsch? Mir blieb es treu. Hob aus der Menschen Reihen mich heraus. Nichts ist gemein in meines Schicksals wegen, noch in den Furchen meiner Hand. Wer möchte mein Leben mir nach Menschenweise deuten? Zwar jetzt erscheine ich tief herabgestürzt, doch werde ich wieder steigen. Hohe Flut wird bald auf dieser Ebbe schwellend folgen. Und doch erinnere ich an den alten Spruch, man soll den Tag nicht vor dem Abend loben, nicht Hoffnung schöpfen möchte ich aus dem langen Glück. Dem Unglück ist die Hoffnung zugesendet. Furcht soll das Haupt des Glücklichen umschweben. Denn ewig wanket des Geschickes Waage. Den alten Gordon höre ich widersprechen. Wohl weiß ich, dass die irdischen Dinge wechseln. Die bösen Geister fordern ihren Zoll. Das wussten schon die alten Heidenvölker. Drum wählten sie sich selbst freiwilliges Unheil, die eifersüchtige Gottheit zu versöhnen. Und Menschenopfer bluteten dem Typhon. Ich habe ihm geopfert. Denn mir fiel der liebste Freund und fiel durch meine Schuld. So kann mich keines Glückes Gunst mehr freuen, als dieser Schlag mich hat geschmerzt. Der Neid des Schicksals ist gesättigt. Es nimmt Leben für Leben an. Und abgeleitet ist auf das geliebte reine Haupt der Blitz, der mich zerschmettern sollte, niederschlagen. Seni, und wie außer sich... Flieh, Hoheit! Ehe der Tag anbricht, vertraue dich den Schwedischen nicht an. Was fällt dir ein? Vertraue dich diesen Schweden nicht. Was ist denn? Erwarte nicht die Ankunft dieser Schweden. Von falschen Freunden droht dir nahes Unheil. Die Zeichen stehen grausenhaft nahe. Nahe umgeben dich die Netze des Verderbens. Du träumst, Baptist, die Furcht betöre dich. Oh, glaube nicht, dass leere Furcht mich täusche, komm. Lies es selbst in dem Planetenstand, das Unglück dir von falschen Freunden droht. Von falschen Freunden stammt mein ganzes Unglück. Die Weisung hätte früher kommen sollen, jetzt brauche ich keine Sterne mehr dazu. Oh, komm und sieh! Glaub deinen eigenen Augen, ein greulich Zeichen steht im Haus des Lebens. Ein naher Feind, ein Unhold lauert hinter deinen strahlenden Stern. Oh, lass dich warnen. Nicht diesen Heiden überliefere dich, die Krieg mit unserer heiligen Kirche führen. Schalt das Orakel daher. Ja, ja, nun besinne ich mich. Die schwedische Bündnis hat dir nie gefallen wollen. Leg dich schlafen, Baptista, solche Zeichen fürchte ich nicht. Mein Fürst, wenn's doch kein leeres Furchtbild wäre, wenn Gottes Vorsehung sich dieses Mundes zu ihrer Rettung wunderbar bediente. Einbildungen. Glaubt ihr nicht auch, dass eine Warnungsstimme in Träumen vorbedeutend zu uns spricht? Dergleichen Stimmen gibt's. Es ist kein Zweifel. Doch Warnungsstimmen möchte ich sie nicht nennen, die nur das Unvermeidliche verkünden. Wie sich der Sonne Scheinbild in dem Dunstkreis malt, ehe sie kommt, so schreiten auch den großen Geschicken ihre Geister schon voran. Und in dem Heute wandelt schon das Morgen. Es machte mir stets eigene Gedanken, was man vom Tod des vierten Heinrichs liest. Der König fühlte das Gespenst des Messers längst vorher in der Brust, ehe sich der Mörder Ravaillac damit waffnete. Ihn floh die Ruhe.
Es jagt ihn auf in seinem Louvre. Ins Freie trieb es ihn. Wie Leichenfeier klang ihm der Gattin Krönungsfest. Er hört im ahnungsvollen Ohr der Füße Tritt, die durch die Gassen von Paris ihn suchten. Sagt euch die innere Ahnungsstimme nichts? Nichts. Sei ganz ruhig. Des Kaisers acht Brief ängstigt dich? Buchstaben verwunden nicht. Er findet keine Hände. Vorüber, MacDonald. Mir ist seltsam dabei zumut, weiß der Teufel. Sehr unbesorgt. Wir retten Kron und Reich, der Ferdinand. So ist sein Zweck, den Kaiser zu entthronen? Das ist er. Kron und Leben ihm zu rauben. So müsst er fallen durch des Henkers Hand, wenn wir nach Wien lebendig hingeliefert. Die Schicksal könnt er nimmermehr vermeiden. Er soll als Feldherr enden. Und ehrlich fallen von Soldaten helfen. Wenn dennoch eben dieser Schweden Ankunft, gerade die es wäre, die das Verderben beflügelte auf ihr so sicheres Haupt, noch ist es Zeit, mein Fürst. Oh, hör ihn, hör ihn. Zeit? Und wozu? Steht auf. Ich will, steht auf. Ihr sprecht im Fieber einer wie der andere. Wie kann mir Unglück kommen von den Schweden? Sie suchten meinen Bund. Er ist ihr Vorteil. Der Rheingraf ist noch fern. Gebieten Sie und diese Festung soll sich ihm verschließen. Will er uns dann belagern? Er versuch's. Doch sage ich dies. Verderben wird er eher mit seinem ganzen Volk vor diesen Wellen, als unseres Mutes Tapferkeit ermüden. Das wird den Kaiser rühren und versöhnen. Und Friedland, der bereuend wiederkehrt, wird höher stehen in seines Kaisers Gnade, als jeder nie gefallen hat gestanden. Gordon, des Eifers Wärme führt euch weit. Es darf der Jugendfreund sich was erlauben. Blut ist geflossen, Gordon. Nimmer kann der Kaiser mir vergeben. Und könnt er's, ich könnte nimmer mir vergeben lassen. Hätte ich vorher gewusst, was nun geschehen, dass es den liebsten Freund mir würde kosten. Und hätte mir das Herz wie jetzt gesprochen, kann sein, ich hätte mich bedacht. Kann sein auch nicht. Doch was nun schone noch? Zu ernsthaft hat's angefangen, um in nichts zu enden. Hab es denn seinen Lauf. Es ist Nacht geworden.
Auf dem Schloss ist es auch schon stille. Leuchte, Kämmerling. Du auch noch? Doch, ich weiß es ja, warum du meinen Frieden wünschest mit dem Kaiser. Der arme Mensch. Er hat im Kärntnerland ein kleines Gut und sorgt, sie nehmen es ihm, weil er bei mir ist. Bin ich denn so arm, dass ich den Dienern nichts ersetzen kann? Nun, ich will niemanden zwingen. Wenn du meinst, dass mich das Glück geflohen, so verlass mich. Heute magst du mich zum letzten Mal entkleiden und dann zu deinem Kaiser übergehen. Gute Nacht, Gordon. Ich denke, einen langen Schlaf zu tun, denn dieser letzten Tage Qual war groß. Sorgt, dass Sie nicht zu zeitig mich erwecken. Herzog ist so spät. Sie sind tot? Es ist geschehen. Ist er zu Bett? Butler. Ist er? Sprecht. Er schläft. So mordet nicht den heiligen Schlaf. Nein, er soll wachen. Schnell. Nur die Nacht noch gönnt ihm. Dann ist der Augenblick, kann uns verraten. Nur eine Stunde. Ihr erinnert mich, wie kostbar die Minuten sind. Nur eine Stunde. Euer Herz kann sich, das Seinige sich wenden. Schwedische Trompeten. Die Schweden stehen vor Iger. Butler! Es sind nicht die Schweden! Es ist ein Irrtum! Butler! Butler! Es war ein Irrtum! Es sind nicht die Schweden! Die Kaiserlichen sind es dir eingedrungen. Ihr sollt nicht weitergehen. Der Generalleutnant, er wird gleich selbst hier sein. Er kommt zu spät. Gott der Barmherzigkeit. Nicht glauben. Sagt nein.
Hier ist das goldene Vlies des Fürstendegen. Befehlt ihr, dass man die Kanzlei in Wien... Hier steht er, der jetzt allein Befehle hat zu geben. Butler. Mein General. War das die Meinung, Butler, als wir schieden? Gott der Gerechtigkeit, ich hebe meine Hand auf. Ich bin an dieser ungeheuren Tat nicht schuldig. Eure Hand ist rein. Ihr habt die meinige dazu gebraucht. So musstest du des Herrn Befehl missbrauchen und blutig grauenvollen Meuchelmord auf deines Kaisers heiligen Namen wälzen. Ich hab des Kaisers Urteil nur vollstreckt. Musstest so rasch gehorcht sein? Konntest du dem Gnädigen nicht Zeit zur Gnade gönnen? Was ist mein Verbrechen? Ich habe eine gute Tat getan. Ich habe das Reich von einem furchtbaren Feinde befreit und mache Anspruch auf Belohnung. Der einzige Unterschied ist zwischen eurem und meinem Tun. Ihr habt den Pfeil geschärft, ich habe ihn abgedrückt. Ihr sätet Blut und steht bestürzt, das Blut ist aufgegangen. Ich wusste immer, was ich tat, und so erschreckt und überrascht mich kein Erfolg. Habt ihr sonst einen Auftrag mir zu geben? Denn ich reiß ab nach Wien, den Beifall mir zu holen, den der geschwinde, pünktliche Gehorsam von dem gerechten Richter fordern darf. Das ist das kaiserliche Siegel. Dem Fürsten Piccolomini.